Was? Musik. Nein, ich höre nicht. Perfekt. Jetzt muss ich schauen, ob es auch auf YouTube drauf ist. Müsste eigentlich laufen jetzt. Mein Also, Wasser. Herzlich willkommen miteinander zu einer ersten Mal zum Montagabend, 22. August, zu einem Livestream mit ein paar Kollegen. Klar, im Moment ist nur mein Bruder, der Marvin, dabei, aber das wird sich noch ändern. Marvin, schalt Musik ab, bitte. Gehört mir, ich hab Ja, jetzt Musik hört man's, ausgehört, jetzt Alter. Hört man's, ja, jetzt hört man's. Sorry, gell? Lass doch sonst mit einem Kopfhörer. So, wir fangen gerade an. Ihr könnt ruhig mal reinschreiben, wie es euch findet. Kamera leider noch keine dabei, die habe ich aber bestellt. Und wir gehen in die erste Runde. Meine auswählen, was wir spielen. Stellung. Stimmenstellung. So. Leute, Ja, wenn ihr ja. jetzt mitspielen wollt, kommt sofort in PSN, tu mich adden und tönt ihr joinen. Wir haben Bock, mit euch zu spielen. Einfach ihr joinen und dann spielen wir los. Die erste Runde, was wir heute spielen, ist eine Runde Stellung. Wahrscheinlich aufs. Was wollen wir machen? Machen wir Stronghold, also kommt Stronghold. So. Schau mal grad. Hast du mich jetzt gerade angeschaut oder nicht? Irgendjemand hat mich jetzt gerade angeschaut und ist wieder Ja, ich. rausgegangen. Du, wieso? Ich. Gar nicht. Bei mir zeigt es irgendwo an, dass ich live bin oder so. Eigentlich müsste es mir auf YouTube auch anzeigen, dass ich live bin. Das ist richtig komisch. Eieiei. Warte. Bist jetzt du wieder drin oder wer ist jetzt drin? Ich nicht. Nicht? Also herzlich Nein. willkommen zum Livestream. Aber wer immer du bist, schreib mal in den Kommentar, sag mal Hallo. Ich Mach sehe es leider geheim. nicht. Hä? Mach geheim. Geheim. Ja, auf Kombine habe ich keinen Bock mehr, das ist so scheiße, dann machen wir auf Kombine. So, ich bin mittlerweile auf Level 13. Wir machen dann einen sogenannten Zusammenschnitt für am Mittwoch. Vom Best of kommt dann am Mittwoch, hoffentlich klappt so, wie ich es will. Sole, sole, sole mio. Halt Schnurren. Okay, jetzt muss ich mal schauen, ob es jetzt mich mal anzeigt. Eigentlich müsste anzeigen, dass ich live bin, aber komisch, zeigt es mir nicht an. Also, keine Ahnung. Wo hast du mich gefunden? Auf deinem Account. Ja, aber schon auf dem richtig, oder? Ja. Da, nein, es läuft, es läuft, es läuft, es läuft. Da, gut, nice. Ah, jetzt sehe ich es. Es läuft, es läuft, es läuft. Gut. Jetzt haben sie verstanden. Ja. Gut, es läuft da. Hört man dich auch, Marvin, im Stream hinein? Weiß ich nicht, Mann. Stellung. Ah doch, man hört dich, das ist gut. Fuck. Also ich habe jetzt auf dem Laptop habe ich jetzt gestartet. Oh, jetzt gehen wir gerade in die Runde. Ich gehe mit der Cola hier. Okay. Nehmt das Ziel ein. Also, let's go. Amstel. So, Oh, fuck, und ich spiel herzlich Stellung. willkommen auch zu der zweiten Person, die jetzt hier gekommen ist. Du bist selber lässig wahrscheinlich. Nein, ich nicht. Ich bin die eine Feinde Person. haben die Stellung erobert. Da. Ich auf mir- Die Optik Vivo, Alter, wegen so einem Fake, Mann. Yes, eine Mann. Ah, verdammt, ich sehe. Was hast du im Moment? Ich Ah, geh nur rein. 2. Abgerichtet. Stellung umkämpft. Gut, ich muss das abschalten. Eine. Auf Kommentar. Und ein Punkt lässt, ja. Okay. Hallo zusammen. Ey, Ah, der- Mann! Kopfverdammt. Für alle, die es vielleicht noch nicht mitbekommen haben, heute habe ich Bestätigungs-E-Mail bekommen. Mann, am Ragen. Und zwar, mein Mikrofon ist am Kommen. Ah, dann haben wir einen schon mal. Okay, wir sehen schon mal. Fuck. Nein! Hör auf! Fick mich nicht! Marvin, kannst du ein bisschen riesiger sein? Wie die campen, Alter. Stellung identifiziert. Das ist Stellung, da kommen alle bei der Stellung. Stellung erobert. Aber nicht, ich hätte irgendwo in die Ecke, Mann. Herzlich willkommen zu der dritten Person, was gerade hier joined ist. Freut mich, Lässt ja, muss ich du dir dabei bist. Begrüßen, Alter. Feindliche Drohne. Beruhig dich! Eine Schon schöne. 2 zu 7. Ich 2 zu 3. Sie sind erledigt. Mann, ich weiß auch nicht, keine. Alle von hinten, von hinten, von hinten, von hinten, von hinten. Aber wo bist du? Um. Bei denen. Alter, sind so hart am Verlieren. Komm rein! Stellung Ich geh aus. Oh Mann, okay, die Waffe muss ich wahrscheinlich, ich wechsle mal auf die VMP, bre. Ja, gefickt! Nein, es ist einer ist im Wasser. Achtung. Ich kann ja baden da. Drohne ist aktiv. Wir sind 8 zu 9, Leute. Stellung identifiziert. Stellung umkämpft. Was sind wir? Achtung. 80 zu 9, 80 zu 10. Einer fickt mich vor. Wie hat mich gesehen? Stellung verloren. Oh ja, das sind wir schon. Alter, 10 zu 90, Alter, wir sind so am Verlieren. Warte mal, Haus, man. Der campt im Ecke, für mich Oh mein Gott! Trotz Sichtpuls! Scheiße, da ist einer. Super, das. Der Wichser. Wo gehst du an? Ich geh aber. Die Stellung ist hinten. Ah, ja, ich weiß schon. Ah, Hat's ja gefickt. 100 zu 10, Mann. Nein, weißt. Feindliche Drohne nähert sich. Alter, Puta. In der Luft. Radar 4 zu 12 schon richtig, was läuft? Ich 5 zu 8, Alter. Die erste Runde ist schon jetzt schon Katastrophe. Nein! Oh mein Gott! Das Chief Chat jetzt hast du bekommen. Nein! Mit der verdammten Marshall, Alter! Ich kann die Waffe einfach entleiden. Die Stellung. So One-Shot-Waffe. Hey. Hocken sie in jedem Ecke mit dieser scheiß Waffe. Oh mein Gott, nice. Die. Da. Mann, Wallbridge, Mann. Wallbridge. Sie schlagen uns. Wendet Bitch. das Blatt. Get out Was soll the das way. Ziel ist, ja? Du bist was. Yes! Nein, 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 hä? Es bestimmt 150 zu 10. Ich weiß. Und ich 8 zu 11. Soll ich gerade hinten durchlaufen? Wo ist dem Headglitch, Alter? Mein Gott! Feinde haben die Stellung erobert. Stellung Also die erste Runde, ich habe vergessen, Alter. Drohne nähert sich. Nein, du sagst. Umkämpft. Achtung. Ich hätte nicht feindlicher drauf Dart im gekommen. Operationsgebiet. Das auch noch. Ja, was? Feindliche Konterdrohne ist Das aktiv. ist doch der Benz. Alter Benz, du Hurensohn, komm wieder hier. Du bist so ein Arschloch. Der Benz ist drin. Klein Hedex Weiß. ist der Benz, das ist der Nikolas. Der ist Ich letzte bin Woche so an der Gamescom. scheiße grad, Digga. Benz, komm zu uns über, Mann. Was läuft mit dir? Ich kann Ich nicht bin so einladen. scheiße. Ich kann nicht einladen, sonst geht der Stream aus. Wir sind hart am Kassieren, Alter. 9, 19, Mann. 9, 14. Nein! Ihn erledigt. Alter, Noobs on the way, Mann. Feindlicher Hater. The way to Noob. Wer ist ein Anti scheiß Hater, Alter? Der Benz, 100 Pro der Benz. Stellung abgeriegelt. Nein, kann nicht sein. Ich muss seine Stream, seine... Ja doch, der Benz hat, Mann, Alter, was hat der? 13, 11. Ich hasse schon jetzt. Ich auch, Alter, der fickt mich die ganze Ja, ich bin Zeit schon. jetzt 2 Wochen im COD, Alter. Und fängt schon jetzt so an, Mann. Oh, nein, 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 Hey. Hab keinen Bock mehr. nein. 10, 17, Alter. Drohne gesichtet. Super. Mann, was? Feindliche Konterdrohne ist aktiv. Hinter uns. Alles klar. Ja, Alter, was? Kommt nach Hause. Alter, Benz, Komm mit in Gruppe. Marvin, lad ihn mal ein. Du kannst auch Ja, einladen. Beruhig dich, beruhig dich! I wanna come, beruhig dich! Halt Schnurre! Dario Alter auch, Mann, aber halt Schnurre. RW auch, Simon auch. Lad alle ein! Wir haben gesagt, wir Weißt- spielen zusammen. Ich kann ihn nicht. Wer? Clayhard habe ich nicht. Keine Ahnung, ich kann ihn nicht. Was? Der Clayhard? Clayhard X, du Holz. Der, wie heißt der, genau. Der Benz. Jo. Ich kann ihn nicht. Ja, aber ich kann nicht raus, weil sonst haut's mich raus. Ja, ist so. Ich kann ihn nicht als Kollege. Oder? Warte, Nein, jetzt sag mal, ich tu ihnen schreiben. Ich habe ihnen gestern schon geschrieben, dass sie kommen sollen. Ja, super das. Der Ramon hat schon gesagt, er kommt dann nachher. Raus, So. raus. Ja, warte, ich nehme dich mit. Ich lade mal alle ein. Da, RWC Basel im Partyladen, Dario Zero im Partyladen. GC-Fan. Marvin ist in der Party drin und der Hansi auch noch im Partyladen. Die anderen sind nicht. Andi! Die waren. Was? Samimani. What the fuck? Sammy Slimani. Mann, Alter, als ob, Mann. Kann auch sein. Ich könnte dich da auch rauswerfen, nein, mach ich nicht. Warte mal auf die anderen, gehen wir hier. Warte mal, ich mach da mal auf. Dort sind Seltene Vorratslieferung. Marionette, Werte auf der VMP und Kontrast auf der CR. Na, nice, oder? Zucker. Ich habe viel Arbeit für Der Rammo muss noch Freunde für 50 dich machen, Alter. und gute Belohnungen. Das Opfer. Und der Simi. Erreichen Sie 10 Abschüsse mit Waffen, mit spezialistischen 25 Medaillen mit Spezialistenwaffen und erreichen Ach, Sie 50. Herrschaft. Machen wir mal Herrschaft. Warte, ich lade sie nochmal ein. Ah, die spielt auf Nuketown. Ja, warte. Machen wir, nein, machen wir Chaosmanship. Ist gut. Oh Gott. Oh Gott. Schaust du den Stream? Nein. Ah, eben, ich schau eben auch nicht. Nein! Echt jetzt? Nein, nicht ablenken. Mach heim. Oder so. Sie wegen Missgeburt nicht angezeigt. Ja, Nuketown, Nuketown. Herrschaft auf Nuketown, nice. Nice. Oh, was gut ist. Nein, ich hasse nicht. Hm? Because I hate it. Ach, jetzt. Nein. Seit Ach 10 schon. Minuten streamen wir. Super, Ezio! Bap, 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 bap. Vier Leute. Nice. Wow. Gehen wir jetzt Herrschaft, Alter. Ah, Irgendwann ah hat fuck, sich ich ein muss. Down-Syndrom von denen. Was? Was Irgendwann das? hat sich 100 Pro Down-Syndrom, ja. Ja, Level 16 muss ich ja schon erreichen. Wo bin ich jetzt? 13. Highmaker, Gorgon, nein. Nice. VfB Grift. Grift! Was hast du? Du hast Zeitsprung. Was? Ja, was du für Muss. Dinge hast. Was du musst. Ah, du. Gold. Okay. Gold. Alles klar. Schnauze. Schnauze. Herrschaft. So, gehen wir hier. Halt Schnauze. Jetzt lege ich hier mal richtig. Ein bisschen weg. Oh Gott. Schnauze. Mit was kommst Ich den einfach einmal beleidigen. du? Du bist so blöd. Sichert das Ziel. VMP. Ich war direkt zu B. Nein, komm mal. A gesichert. Paar kommen schon. Okay, nein! Mann, was hab ich für eine Bewegung gemacht, Alter? Mein Daumen ist am Arsch. Wieso bin ich im gegnerischen Spawn gelandet? Du bist nicht im gegnerischen Spawn gelandet, der andere ist einfach Da sind sie vorgekommen. bei uns gelandet. Wie viel der schluckt, Alter. Was das letzte Mal, als ich Nuketown gespielt habe, hat Simon plus 100 gehabt. Nein! Echt jetzt? Wow! Marvin, bist ruhig. Recht du das zuerst mal. Feind hat Ich war dabei gewesen. Sichern Bravo. Ey, Mann! Achtung, feindliche Tellen unterwegs. Das ist schon, Alter, wer? Pulverisiert. Der schluckt wieder so hart. Scheiß Talent gesehen, ich wieder die Deutsche. Blackjack Abschuss. Wie schon wieder alle am Campen sind, Mann. Traurig einfach. Früher noch PO2 und so, einfach mal. Nein! Heutzutage kommen wir nur um die kleinen Missgeburten. Weil du es nicht kannst. Ich bin 4-4. Nein, wir machen Dreck, das ist ein Noob-freundliches Spiel. Ich weiß gut, COD, nicht auf Dreck, Alter. Sichern B. Er schluckt da wieder. Nein, Mann, was? Mit einer. 2:7, Mann. Das ist doch blöd. Was? Ich kann nix. 4:6, Fuck, Alter. fuck, fuck. Der Runde ist jetzt schon katastrophal. Ja, einer. Für Sie. Kein läuft grad. Feind ausgeschaltet. Ah, ich Bock vor. Prophet erledigt. Suchst du hinterher? Alter, der holt er mich noch. Drohne in meinem Operationsgebiet Drohne. einsetzen. Ey, Mann. Ich hab keinen Bock mehr. Wo ist jetzt der gekommen? Der hockt oben. Mit Dingo. Wer spielt Nuketown Dingo, Alter? Der muss schon über dem Kopf geschissen haben, Mann. Und ich will den anderen nicht holen, was dort der ist. Sichern B. Oh, ey. Ah, mein Daumen ist so unruhig heute. Schwerkraftstacheln verfügbar. No! Ich bin einmal in der Nähe von dem scheiß Auto gewesen, Mann. Feindliche Drohne nähert sich. Zwei. Nein! Boah, ich habe noch gesehen, wie er an mir vorbeigefahren ist. Meine Fresse, Alter. Hi! Dali! Du Ramon, bevor du musst auf Party-Einstellungen gehen und schau, ob du die Übertragung drin bist. Wenn du, weil sonst kümmert dich aber nicht. Bei Party-Einstellungen. Ah! Die Party-Einstellungen, aber ich glaub, du hast sie schon drin. Ey, Mann! Was muss sie? Übertragen deinen Schritt zulassen, immer zulassen, habe ich Ja genau, dann ist gut. Ich hasse das, ich hasse die Übertragung. Also jetzt bin ich drin, 11, 11. Spielen. Warte, wir machen die Runde fertig und dann kannst du Wer reinkommen. Langs für uns TDM. TDM? Schluss mit Ja, dem ja. Selbstmitleid. Ja, sicher. An die Arbeit. Mach nur. Wir haben jetzt Herrschaft zweite Hälfte, die wir Ich machen. hasse BO3, Alter, ich will BO2 wieder haben. Alter, schon ewig nicht mehr gespielt. Ich hab seit Ja, zwei ich Wochen auch, gespielt. Mann. Ich habe nur zum Aufnehmen letzte Woche noch schnell zwei Folgen BO3 aufgenommen. Und halt die anderen. Und sonst auch fast keine Zeit gehabt zum Gamen. Ja, Mann. Nehmt die Ziele ein. Ja, ich glaube, ich bin wieder in einer Dings, in einer Lobby, wo der Simi wird wieder Nuklear machen. Es geht dann nach Hause eben. Ja, ich hoffe, der Simi kommt auch noch, der ist online. Ich spiele Ey, im das Hansi. schießt an Maune, Mann! Oh mein Gott, Triple! Nein, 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 Mann! Drei Ich spiele Leute! vielleicht Dings. Alpha eingenommen. Was Ich spiele vielleicht, was spielt jetzt? Arena. Arena. Nachher Ja, zurück sie wissen es, wir haben einen Gruppenchat, weißt du? Und dann habe ich es reingeschrieben, dass ich eben heute Abend streamen. Und der Benz ist vorher, ist schon in der Gegnermannschaft gewesen. Ey! Marvin am Rasten. Halt Schnurren. Auch so Jetzt stier. klar. Ich will dir Schluck. Mir hat der Prostituiert in Zürich, Alter. Ah, der andere mit dem Sniper. Hey. Nein! Nein! Marvin, ich bin über. Ist scheißegal. Alter. Das ist schon Mann! Fast wieder 3, 16, 15, wenigstens bin ich positiv jetzt. Also jetzt merke ich langsam, wie ich komme. Achtung, feindliche Ja, wie du kommst, das so. Nicht Ja, wissen. eben, no homo, du Holz. Wie du grad zweideutig denkst, du Kotzgrind. Nein! Ich bin weak gewesen. Oh mein Gott, anders spielt mit der Vesper, die muss ich auch spielen jetzt. Die ist ja total gut geworden wieder. Ja. Was? Ah, nein, schau, schau, wie das der andere Alles versucht, gut über die geworden. Wand zu schiessen. Feindliche Vorräte über uns. Alles ist gut geworden. Vesper. Vesper, die ist Ich weiß, bin brutal ich grad. geworden. Bin ich grad. 18, 17. Schall denken, ja. Ja, und ich Oh mein Gott. spawn mit in der Mitte, Alter. Was für ein hässlicher Spawn. Oh mein Gott. Ey, Mann. Verstärktes Geschütz gesichtet. Ich kann mir Es Dingo zieht immer spielen, noch brutal auf. Immer noch. Du musst wahrscheinlich noch Griff. Ja. Hast du Griff getroffen? Ja, ich habe eigentlich fast alles gut getroffen. Was, War also was X3 gut auch. macht. Mann, war ich sicher Nein, nicht mehr war gut. X nicht. Das ist eh gebannt. Das ist wieder Nein, Dings nein. gepatcht worden. Mir geht's noch. Ein Scherz kann ich weiß nicht. Alter, stirb doch mal! 20, Oh mein 19. Digga, wer spielt Dingo, Mann? Auf Nuketown. Dingo ist noch recht gut. Ja, aber nicht auf Nuketown. Doch. Simon hat ja Nuklear mit 100 plus mit Ding geschafft. Alter, wie viele Finger am. Simon Es ist kann ja sein. Spezialfall. Hä? Simon ist Kannst schnell das Magazin Spezialfall. griff und schnell ziehen noch nicht getroffen. Ja, du musst Griff noch drauf tun, dann kannst du ein bisschen besser kontrollieren. Ah ja, Griff getroffen. Ah, Ich mein, schafft. Geist unterwegs. Wow, wo. Ist das sicher? ja, außer du nimmst gerade alle drei drauf, weißt du? Ja, das Ding ist dann Alles Magazin. klar, was habe ich Muss man Magazinerweiterung haben drauf. Da muss ich es wieder leveln. Ich hab auf null. Alles wieder auf null gestellt. Naja, komm. Ah, fuck. Was? Nein! Ey, Alter! Ja, Mann, ich spawn und wird gar nicht mal gefickt! Am Spawn! Echt? Wie Ich findet mach ihr Dings? Sprung. Nein, nein. Krass. Oh, raus! Wie findet ihr die Dings? Patched und so, also das Update? Macht das Ich spiele im Fall nicht. Ich spiele nicht viel raus, dass die Waffen unruhiger geworden Was sind meinst allgemein. du? Wie meinst du das Update? Welches? Ja, allgemein, so Nunchucks, also Dings, das, wie heißt das da kannst Fraktur. ja Als alles Fraktur eigentlich. können wir nachher auch noch spielen, dann können wir es auch mal zeigen. Das Im ist... Livestream. Also Marvin, von Ist dir... chillig, aber ich will die scheiß Peacekeeper haben, Mann. Okay, Ah, die das ist ja geil. ist Die das zweite Farmers. verlieren wir auch. Ramon, wie Nein, bist du mit dem Farmers ist TDM? 85-42 für Also, dann uns. gehen wir raus und dann lade ich ein. Ah, weg. Dann lade ich die anderen auch mal ein. Reaper 20 Minuten sind wir am Ey. Streamen jetzt schon. Super, das ja. Nicht belohnt. Zurück zur Basis zur Haltet euch an Besprechung. den verdammten Plan und führt ihn aus. Bup, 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 bup. 23, 26. Ey, es sind die ersten zwei Runden, wo ich scheiße bin. Mann. Ich habe noch Tuck da. Super. Ich muss nachher noch das lassen oder später. Nimm mal grad einen mit. Ja, nicht jetzt, später. Oder nicht? Kann ich Oder doch jetzt. Hä? Nicht jetzt. Ich kann so ausrasten, Mann. Okay, ist fertig jetzt. Oh shit, einer ist voll abgegangen. 30:7. 4,29 KD. Ich habe 1,2 20. vorher gehabt. Eine 20:5. Scheiße, was hast du gehabt? Ja, 6:7. Für die Stunde ja völlig okay. Ja. So, Level 4 haben wir schon. Level 5 Super. auf KN. Und Artfice Helm auf Ding. Und da sind wir da. Der Weg zum Meister schon ein Viertel geschafft. Gehen wir schon raus, Marvin. Also. Er wird Jetzt warte schon, ganz einladen. kurz. Dario einladen, der Simon einladen, Marvin, du bist schon drin, der Hansi noch einladen. Die spielen das vierte, die Holzköpfer. Dicke spielt auch nicht, der Ale spielt auch, hat ja schon lange nicht gespielt. Kommt schon hier. Machen wir TDM. Oder ich will ganz schnell gehen, ich will die scheiß 5 7. Letztes Jahr hast du schon gesagt, ich will die scheiß Spezialfracht bekommen. 75 Sieg da. Ja, Das am kannst Schluss, du nachher- am Schluss, ich hab drei Messer, am Schluss bekomme ich einen von denen doppelt, ich wette. Ah, jetzt bin ich. So, also gehen wir TDM. Ich habe das Gefühl, ich frage sie, ob wir Arena wollen machen nachher. Warte schon. Schreib dir mal. Wer ist das? Ich habe eine Einladung Kennt ihr bekommen. XX? Ja, ich Wer habe von dem. ist XX? Keine Ahnung, aber von dem habe ich auch eine Einladung bekommen. Ist das Mädchen? Kann ich schauen? Nein, ich bin zu faul jetzt. Mach einen Action. Ja. Ich komm grad. Mach schnell aber. Unterwegs sieht ziemlich geil aus. Hä? Dings, bei der Tarnung für Extras Unterwelt. Ja, das sieht echt geil aus. Also, Aber Schuhe viel machen. Ich habe schon gedacht, ich habe irgendwie das Gefühl, die anderen wollen das fertig machen. Ihr müsst wissen, die da, warte, wo ist es? Der Simon beispielsweise hat eine KD irgendwie von auch 1,45 vom Balance ist schon mittlerweile auf Prestigemeister. Ja. Die sind brutal, Mann. Aber du musst sehen, der Simon hat sich noch bei Prestige 4 nochmal ganz zugesetzt. Auch nochmal Musst du ganz sehen. zurückgesetzt. Ja. So ein Holzkopf. Ich hab's extra gemacht. Was hat er denn gemacht? Keine Ahnung. Er hat wollte Dings, er glaub für auf Level 5 wollen gehen oder so. Geladen und entsichert. Ja, nice. Was Also haben wir? Prestige 5. Komm, ich geh jetzt mit der Dragon mal schnell hier. Marvin, du wirst im Fall rausgerührt, wenn du nicht schnell genug bist. Ops im Operationsgebiet. Er ist wieder drinnen, aber hä? Er ist in der Party nicht drinnen. Ja, egal. Ich kann Dragon rauspacken. Oben ist niemand im Haus. Doch jetzt. Nein! Okay, packen wir Dragon wieder ab. Lassen wir sie, gehen wir mit der KN ein. Ja, Ziel eine. erledigt. Ich Leute machen kurz. So. Easy, Alter. Ich raste, Mann. Der erste mit Shotgun in der scheiß Scheune, Alter. Ich schwör. Finde ich. Ja. Nein! Schon mal Der andere zwei hat mich, du weißt, also ein Sniper ist oben. Mann, komm mit! Gehen wir links durch. Oben ist gut. Also, Aber da! Hab ich. Oh, mach ich einen hinter Stein. Mit der Shotgun. Komm mal. Kann ich. Kann ihn! Ja, komm mal. Oh shit, ein Sniper. Der hat mich fast verwünscht. Schieb den Scheiß Sniper in die Arschloch! Bei Marvin merkst du ganz genau, wenn er stirbt. Jawohl. Nein! Fick dich ins Knie, Mann! Nein, Jetzt Mann! holen wir Locus raus. Oh mein Gott, ich habe alle drei Snipers umgebracht. Hat lustig. Nice! echt? Wow. Komm. Komm. Scheiß Sniper. Spawnen die? Oh mein Gott! Ich bin todesweak gsi, aber nein, es ist jemand anders gekommen. Schade. Ey! 1:4, Mann. Besser geht's nicht. Ja, Bedrohung Boah. beseitigt. Ja, mein Gott. Königsmark, ich bin 6 auf 3. Nein, Nein, ah, ich wünsch nicht. Alessio! Le, weißt du, wie du 1:2 hast? Was? Weil du ja neu angefangen hast. Ja, ich weiß. Ich check's nicht. Ja. Auch ein Grund, wieso. Sag, dass das C4 wieder ist. Ich gehe noch ums Haus. Schwerkraftstacheln geladen. Nein, der Wichser mit Reaper. Alter, weißt du, Einer ist schon, ich hab Top eine neue Church! Ramon, Hä? ich habe eine neue Steuerung, das ist richtig geile Taktik, wenn du auf Bin R3 Ramon? Sliden hast. Das ist so Alter. praktisch, Mann. Ja, Mann, Geil. fickt ihn doch. Der andere kommt mit dem Schraubschlüssel. Ja, was nehmen wir jetzt? Nehmen wir mal PMP. Nein. C4. Ah nein, das ist nicht dabei. Oh, Mann! Fick ihn jetzt von hinten. Nein. Scheiß Sturm. Stellung. Ramon hat schon gestellt. Dieses Töne. Oh nein. Drohne. Verbündete Drohne nähert sich. Oh, nice. Gut, wieder zwei geholt. Firebreak getötet. Mach mal ein. Auf die Drohne warten. Noch eine Rücke. Da hinten ist niemand. Ah, wer ist oben im Haus? Ich. Ist ja Baba noch nicht, oder? Nein, ich. Alter! Hab ich ein schlecht sehen. Das ist schon scheiße. Schwebeladung unterwegs. Battery abgeschossen. Alter, sind der Scheiße. Kommando, brauche Drohnenaugen. Die Sensoren erfassen das Ziel. Darum hat er das richtig gebracht, ey. Was? 50%. Alter, wie der dort liegt. Das ist Nein, scheiß Kinetik! Heb doch, du! Tante Mongo. Scharfschütze! Kopf runter! Laufen wir mal hinten durch. Nein! Boah, wie ich ihn im Augenwinkel gesehen habe. Verbündete Vorräte nähern sich. Die Leute, die jetzt gerade den Stream schauen, die mal schon in den Kommentaren schreiben. Ich sehe den Kommentar rechts auf der Seite in der Leiste unter meinem Logo. Schwebeladung eingesetzt. Ist die Leistung gut oder lagt's? Schreib jetzt mal in den Scheiße. Kommentar. Wie schaust du da? Nein. Nein! Erledigt. Und ich hab gemeint, ich bin durch. Ja, aber bis ich antworte habe, muss ich so warten, weil das verzögert ja ist. Wer ist auf links? Ah Mann, ich bin in dir. Ja und. Bitte zu viel nicht lösen. Alter, der Verfluchte. Gell, what the Ah, fuck, Mann? Scheiß Waffe. Wir sind vorne wenigstens. Etwas. Nein. 12:6. Wow, Also der Januch regt mich am meisten auf bis jetzt. Du regst mich am meisten auf. Marvin chill jetzt. Bruder, ich schwöre an einem Scan. Richtig am Merken. Kurt bist. Ausgezeichnet. Oh, schon Kopfweh, Alter, von diesen Noobs, die nur campen, Mann. Jawohl. Alter, wer ist das hinter mir, Mann? Klaut mir beide Kills! Ich. Ey, ich hab noch weit geschossen, brutal. Ladung im Danke, Mit dem Melli. Dings. Gebiet. Gell, sag das Warte. ist Melanie. Melli, du musst auch mal. Nein, sie kommen nicht mit. Jawohl, ich hab Nice. Vorrat und Drohne. Nein! So eine Wer ist super campst du? Bist auf dir. Beladung unterwegs. Hä? Drohne Das ist, was du nähert campst. Wer campt? Camp gar nicht. sich. Vorräte nähern sich. Doch, Leute, du bist vorhin gerade in der Ecke gekommen, ich hab genau gesehen. Einfach kill ich dich. Boom! Ich bin Bitch, get out auf die the noch way. ein Teil. Get out the way. Wie heißt das? Arena. Verbündetes verstärktes Geschütz. Mel, du auf dem Handy. Wegen meinem Joy. Nein, mit Tablet. Feindliche Schwebeladung gesichtet. Das ist reine Feindliche Nöte. Schwebeladung im Operationsgebiet. Oh mein Gott, die. Oh, Bedrohung Crits. beseitigt. Nein. Die laufen alle aus durch im Fall. Nein, Mann. So viele Assists, Mann. Alter, wie ich ihn nicht hol. Wie ich ihn nicht hol! Boom. Meine Fresse, Mann. Nein, ganz ehrlich. Einer ist oben. Was? Ich hab Nein. Hitmarker bekommen. Big. Nein! Endlich, das Geschütz auch mal wieder ein Kill. Er hat Kinetic oben. Okay, da ist keine. Los. Achtung, feindliche Vorräte von oben. Ah, cool. Scheiß Assists, Mann. Wow! Er hat mir so fett abgerettet. Yes, Mann, erste Runde, die wir gewinnen, Mann. Oh mein Gott, 8:11, so gut habe ich schon lange nicht mehr gespielt, ey. Und 8 Assists. Locker etwa 6 Assists nur vom Geschütz. Schon. Safe. So. Schwör auf alles. Du reißt das Maul ziemlich Er ist schon fertig. Ah, stimmt. unter meinen Rippen. Was? Der andere ist zweite, dritte geworden, Mann. Zweite sogar, der Rami. Rami, Rami, Rami. Mami hat sich. Ah, 16, Alter, ich bin besser als du, Mami. Was sagst du dazu? Ich fühle mich super. Hab mich gar nicht gefixt. Hä? Das wäre die bessere KD als du. Ich weiß. Na egal. Er kennt den Ramon den Lester. Nicht, oder? Ja. Kennst du? Ramon, kennst du ihn? Wer? Nesta. Sagt mir nichts. Der Schwarz von Niti. Marvin, knallhart. Nesta. Hat jeder, Nice. jeder kennt ihn, Mann. Nein, der kann ich jetzt nicht. Boah, Alter. Obwohl Wo ich glaub. Ah ja, Birmisdorf am Ende von der Welt. Wo ist das? TDM. Da kann man nochmal meine KD. Ja, Meine KD ist auf 1,12. Lass einfach versuchen, gerade zu reden. Sorry. Ich erzähl. Der Dings. Ja, Mach der mal. Nähe von Baden natürlich, ich denk. Keine Ahnung. Sagen wir so. Nähe von Rüttihof oder was? Ja, sozusagen, ja, es ist das Nein. Nachbardorf. Dann weiß ich wo. Ich habe auch Raps bekommen, nice. Was spielen wir Was TDM? machst du, Lea? Sagen wir's so, der Kreis, der mit dem Wildsaukreisel. Aha! Easy. Ja, easy. Was ich mache? Ja. Also, wenn ich jetzt Elektroniker mit BM dazu. Wow, nice. Respekt, Geht doch. Newtown. Wie bitte? Hast du Betts gemacht? Ja, Ja, das aber stimmt, habe ich ist noch eine in Bett Prüfung müssen gewesen. machen. Aber Aufnahmeprüfung ist voll easy gewesen. Ich muss also eine Aufnahmeprüfung machen. Berufsmatura, Alter. Wie bitte? Ich bin zu full für Berufsmatura. Für mich ist das schon zu viel, Alter. 1,5 Tage Schule und der Rest Arbeit. Das ist Schaffen, das ist Leben, Marvin. Halt Schnurr, ich verdiene mehr als du im ersten. Ja, im Ganzen, aber nicht. Oder was machst du? 3 gegen 3, Alter. Nee. Absolut bestätigt. Alter, Ich ich, kenne hab nur schon den Lohnerhöhung direkten bekommen. So. Los, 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 los. Wir spielen gegen 3 gegen 3 im Fall. Alter. Dass wir kassieren. Wird schwierig. Das Einer hab ich schon. Fick mich schon du dumm Mama. Nein, einer ist mit dem Master in der Mitte. Ja, schwieg! Wick, er ist Wick. Uschi. Ja, Uschi. Feind Kann. ausgeschaltet. Aber der spielt schon defensiv. Wie der schon Nein, kennt, der Alter. andere mit Schau dem das scheiß an. Messer. Schau das an! Yes. Hab noch geholt. Was kämpfst du, Alessio? Ich bin grad. Oh, Bist du nicht auf dem Campingplatz, Alter? Weißt du, oder? Nein, aber der Tod kommt gern von oben, weißt du. Turn on. Break getötet. Alter. Ui, eine. Geh mal da oben, Alter. Ey, der schluckt, Mann. Simi! Okay, da oben. Sorry, Simi! Niemand will dich Simi, da haben. Du musst bei Part. Geh mal schon auf Nein, Part. Panzerpizzi. Jungs, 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 ihr müsst auf Part. Jungs, Jungs, ihr müsst auf Party gehen und dann auf Nein. Also frei für alle, sonst hört man euch nicht. Wahnsinn, ich hab dich im Baden gesehen. Am ha Bahnhof. Tschüss. Weißt du, sonst hört man euch nicht. Ihr müsst eure Stimmen so wie freigeben. Für YouTube und so Scheiß halt. Hä? Beerst einfach, lass mit euch falsch. Party-Einstellungen. Einfach Party und Party-Einstellungen. Da hört man halt die Bands nicht, ist egal. Was machen wir doch den ersten? Alle zustimmen. Ich mach ich's. Ja, genau. Konterdrohne in der Luft. Radar offline. Mach, sonst hört man dich nicht. Gesichtet. Nein. Fick dich. Ich hab drei. Alter, nein, der Band ist, du bist so ein Wichser, ist in der Gegnermannschaft. Fick dich. Nein, die bist bei uns. Sie bist bei uns. Du Fies! Du Pisser, Timmy. geh geh verkaufen. Halt Schnurr, weißt du. Hä? Vor allem, warum spielen wir genau 4 gegen 4 im Abschluss bestätigt, Mann? Keine Ahnung, Ja, wir vorher können ist 3 nachher. gegen 3 Ich hab gedacht, wenn wir Fuck heute. the Bounce. Oh, Benz, der ist jetzt kassiert. Vollstreckerabschuss. Wir können nachher Suits machen, ich gegen den Benz, gegen euch vier. Können wir auch machen. Oder ich hab gedacht, wir können sonst Arena auch noch spielen. Ja, schwör. 16. Geh weg. Wieso? Das behindert. Sind sie ja schon oder nicht? Ah, Benz! Ja, Ich würd ist sagen, schon du bist gut. absolut Bin ich auch kassiert. nicht. Der Best von der Schlechteste oder was? Ja, Ich aber bin ich auch, scheiße. Mann. Benz, Mann, Alter! Achtung, feindliche Schwebeladung gesichtet. So, Ja, gut, ich hab mich verdammt verrennt, Mann. Ja, wir können nachher wirklich Suits gegen noch machen, wenn ihr Lust können habt. wir, können wir. Achtung, Ich hasse dich. feindliche Konterdrohne ist aktiv. Nein! Feindliche Drohne nähert Fick dich. Ah, Benz, Alter. Wer benutzt kugelsichere Weste? Ich nicht. Fuck, bist du das Opfer, Alter. Das ist 2K16 und du benutzt immer noch. Ja, nein, du bist das Opfer, Alter. Ich hab ihn gestoppt. Ja, du bist immer das Opfer. So, Marvin ist das Opfer. Marvin ist das Opfer der 1016, Mann. Grund allein, Du Opfer. bist schlecht als ich, lass halt Schnurren. Oh shit. feindliche Vorräte von oben. Aber das- Feindliche Drohne gesichtet. Ja, nicht mehr lang. Alter, fick dich! Ich hab dich gesehen durch den Bus. Nein! Benz, Mann, ich hab dich seit hure Ewigkeiten nicht mehr gesehen, Mann. Benz, wo gehst du rum? Nein! Wer ist aus Haus? Wer ist in der Haus? Hallo, ist jemand in der Haus? Ey, Mann. Welcome to my house. Nein! Ja. Ja, ihr habt sie alle zusammen, Mann. Ich bin der einzige Arschloch am 2.11. Ich hab ihn heute gesehen, Alter, auf dem Zug. Ich hasse dich. Ja. Also nein, Nein! Das ist so ein Bastard. Es kein Spaß, aber es ist irgendwie schon ein bisschen. Ich hasse Irgendwie dich. schon ein bisschen. Nur ein bisschen, gell? Wenn wir jetzt schon gehst, Benz, Alter. Headshot. Firebreak liquidiert. Wer? Ich hasse dich so hart, Benz. Konterdrohne in der Luft. Radar offline. Das ist Benz, Was? du Ich bist hab kein, 2 Wochen nicht gespielt, Mann. Benz, du bist scheiß keine Wochen. 2 Minuten. Ja, eine Woche, Alter. Ey, ich gehe im Fall im Oktober gehen wir auf Köln. Oh, Spoiler. Wieso nur mich, Mann? Nur wie du kämpfst, das ist immer zum Brüder. Chill mal. Ich bin absolut gewesen, Mann. Nein! Was? Du Opfer. Weil siehst, mein Freund dreimal, dass er dich killt. Halt, Schnurren. An die, die den Livestream schauen, gehört mir alle. Wir müssen jetzt Super, voll Waffe von C4 schon, Alter. Du sagst, das Fünfte sein. Ich habe keine Muni mehr, ich müssen nachladen, das steht, Alter. Kannst du den scheiß Gaff in den Arschloch stecken, Alter. Nein! Ich will ja mehr als Schluch, Gaff Mann. holen, Mann. Fick dich. Mann, der Hand mit dem Messer regt mich am meisten auf, Alter, Benz, Mann, wirklich. bist du Ninja oder so, Alter? Ich hasse die Leute, die die ganze Zeit am Fliegen sind, Alter. Feuerbreak getötet. Wer ist mit mir da oben? Ah, der Ramon. Ramon, Nein, piss dich. nee, fick dich doch an die Wand. Digga, steck den Schluch aber in den Arschloch rein. Nein! Jetzt baut das wieder an. Scheiß. Nein, Benz, Alter, wirklich! Benz, geil, etwas Auto. Oh shit, Benz, jetzt bist du weak gewesen. Richtig weak. Schwerkraftstacheln geladen. Outrider Ja, Digga, wer spielt Man of War oder Dingo auf der scheiß Nuketown, Alter? Nein, Alter, weißt du was gewesen? So Sorry. traurig. 18, 27, ich bin Nein. immer noch der Beste. Alter, Benz, glaub mir, das war gerade so der Überspot gewesen, Mann. Ich hab niemanden gesehen, alle sind vorbeigelaufen. Ja. Komm nochmal, Benz, komm nochmal, gleiche Situation, komm nochmal, gleicher Ort, gleiche Zeit. Gleiche Zeit. Oh Mann! Gott verdammt! Also ich bin wieder gezwungen, etwas zu rühren. Wirklich. Ja. Ich würde sagen, rasiert, Mann. Ja. Benz, Mann? No. Nein! Achtung, feindliche Vorräte von oben. Firebreak Fickt, erledigt. ja, ich bin noch weak gewesen, aber ich habe dich trotzdem challengen wollen. Du hast nicht gemacht. Boah, Alter. 1931. Neutralisiert. Nein, Mann! Der Ja. Sniper! Das ist eben Ladung. Ich hasse dich, Benz. Ich könnte die ganze Zeit nur den Marvin, der sich aufregt über den Benz. Nee, ich will Ich bin so weak. Ich will noch negativ 100. Achtung, feindlicher Cerberus unterwegs. In meinem Arm. Nein! Alter, der war schon richtig am Arsch gewesen. Hey, leck mir, ich will auch noch negativ wahrscheinlich. Ich bin so negativ, als ob ich 11 Kills könnte Wer aufhören. der scheiß AGR, Alter? Oh, Benz, du Siech! Ich weiß. Alter, 5 Sekunden! Ich bin einfach best, das läuft mir einfach falsch, Alter. Ich höre euch nicht mehr, Ja, Alter. der Marvin! Du hast ein Kill mehr! Ein Kill mehr, sondern ein Kill mehr. Ja, meine Fresse! Der ist der typische Camper. Halt doch die Schnurren, typisch Camper, Alter, wirklich. Ich. Boah, 52, Alter, du bist schon richtig am Abgehen. Okay, ist gerade um, hä? Was hast du auf dem Kopf, Alter? Sieht aus wie so ein Bienennest, Alter. Ich glaube, ich schwöre geil, Mann. Alles klar, Jungs. Also machen wir jetzt ziemlich. Also warte. Ich werde so hart am Arsch sein nach dem. Ist der ist am Stream schauen? Keine Ahnung, wir haben drei, die schauen. Kannst du nicht Scheiß anschauen, auf wer LG, zuschaut? Alter. Nein, eben nicht. So schlecht, Alter, wie das sieht. So, Party mitnehmen. Ja, ich bin ein Prophet. Wer ist denn mitgekommen? Ja, Benz, du musst noch nachjoinen. Ja, geil, geil. Nein, warte. Ich kann ihn endlich fertig, Alter, Bitch. Wo kann ich das wieder nachschauen? Scheiße. Bei Dreieck Party verwalten. Ich hab den Prophet, das Was? Zeitsprung nicht geschafft, das Dreieck letzte. und nachher L1 Party verwalten. Da. Nein, ich habe Spieler. Nein, wenn Dreieck Ich habe und nachher 14, ich habe 18 Spielerlimit und Party-Privatsphäre offen. Was Warte, hast du das Klasse? Nein. Warte. Ich halte dich gar nicht auf der Liste. Doch jetzt. So. Und der Hansi lade ich auch ein, Mann. Nein, der ist nicht mehr an. Doch, der ist an. Bei mir ist er noch an. Ja, aber er kann nicht mehr. Okay. Der Dominik Martin, vielleicht sagt er noch etwas. Kommst du dir? Ich würde sagen, Party auflösen, Mann. Warte, probier mal am Benz beitreten. Ah, komm! Ja, warte, ich komme. Ich kann den nicht beitreten, Benz. Ja. Warte, bei mir ladet es. Zutritt zur Lobby nicht möglich. Lol. Ich kann es nicht anders machen. Ja, es ist das erste Mal, dass ich es mache. Ich komme gar nicht rein, Mann. So? Warte, ich lade. Ich tu am Simi beitreten. Da jetzt bin ich drin. Marvin, join du Ich auch kann noch. nicht joinen. Ich kann Auch am nicht. Simon nachjoinen. Ey. Geht nicht. Jetzt, danke Simi. Mega nett von dir. Stronghold, Suits. Ist gut. Wenn wir Ja, eigene Stronghold. Party nachher machen. Ja, ist nicht schon gut. Also, ja. Ich mache Stronghold, wenn es für euch gut ist. Ja, mach Ja. mal. Was spielen wir überhaupt? Suits. So Klassen Wie viele Runden? Sechs? Ist egal. Schon wieder bei jemandem, warte. So, jetzt sollte es bei allen sein. Also, er muss schon Klassen noch machen. Ja. Ja. Spielregel ist zur Zeitlimit 2 Minuten, Runde 6, oder? Platzierungszeit 5, Entschärfungszeit auch 5. Und bei Machst du beiden CDL oder? Ey, machst du Bei CDL beiden. oder was? Ah, das ist perfekt, ja. Ich muss zwei Kasten machen. Ah, machen wir CVL mit Banner und so. Ja, machen wir CVL. Easy. Fick dich! Gar nicht. Ja, ich mache nachher meine Stimme auch wieder so, dass man sie nicht hört. Komm allein, alle gegen ich gegen allein, komm mal. Ah, dann ist aber die Zeitlimit nur 1,5 Minuten, hä? Ja, ist egal, komm. Scheiß drauf. Ja, ich muss so schnell Klasse machen. Ich mute euch auch mal schnell. Ja, okay, sind wir Haus noch über zum Benz. Habt ihr alles gemacht? Na, Nein, noch Klasse-Editor? Nein, Ja. noch gar nicht, Mann. Noch nicht. Mach ohne CVL. Ja, warte, ich bleib noch schnell drinnen. Ich bleib noch schnell drinnen. Sag dann, wenn ihr bereit sind. Aber was spielen wir überhaupt? Ah, es sind die. Aha, fuck. Hast du Klasse gemacht? Was das? Sorry, gell? Gott verdammt, Alter. Beruhig dich, beruhig dich. Amanakum. Komm mal runter! Komm mal runter, Macke! Bin ich unfähig. Ja, aber ja, deswegen meine ich ja. Ich has. Ja, aus dem verstehst. Do it. Ja, mach nur. Nein, das ist ein hure unfair. Ramon und Marvin sind ja noch da. Ja. Es ist hure unfair, sie können über meinen Livestream sehen, sie, was ich genau, was ich für Klassen mache. Ja, Pech. So ein Scheiß. Fickt euch die mir und Ding, falls ihr das Ban, hört. ban, Sniper oder Overkill. Overkill, wenn schon. würde ich sagen. Der andere Band. Oh, also CVL für alle, die es nicht verstehen, es geht darum, es ist wie ein Arena-Modus, also ein Wettkampfmodus. Nein, Man schrei kann nicht so, Sachen schrei nicht so, schrei bannen nicht so, schrei nicht, schrei nicht, schrei nicht, schrei nicht, schrei nicht, schrei nicht. und Sachen wiederum bannen, wie jetzt da unten. Was soll ich bannen? Deine, nein, fuck. VMP, wegen dem Simon. Ja, ich gehe auch VMP. Oder so. Was bann ich? Ich will Marshalls bannen, ich hab keinen Ey, Bock. irgendeiner macht sicher C4 wegen mir weg. Fuck, wo ist Marshall? Ah, Marshall ist schon weg. Die ist Marshall automatisch weg. VMP! Oh, Ding. Ja, Was Ding. bann ich? Ich darf nicht bannen, ah doch. Hm. Man kann Sachen bannen, wie es unten sind, die roten, Was man bann kann ich, was Sachen bann ich, was schützen. bann ich, Leute? Leute, was bann ich, was bann ich, was bann ich? Vesper, Vesper, Vesper. Nein, ich brauch Vesper! VMP. Fick dich nach VMP, schaff ich. Okay, mach VMP. Ausschluss. Man kann Sachen schützen, man kann Sachen aber auch zum Beispiel ausschliessen. Wiederum darf man nur einen Machet Spezialisten. Faro! Marvin, bist jetzt mal ruhig. Machet ein Faro-Teil, weil das ist gut. Ich bin jetzt mal erklären, kannst du nicht mal kurz die Fresse geben? Komm, weißt du, ich will jetzt am Arsch vorbei, Gott lässt ja. Warte, was soll ich machen? Ich mach Übersteuerung. Ich mach Neueinstieg. Fuck. So, man kann Sachen nur einzeln tun, das heißt ein Prophet, also ein Art selber und es ist eben Ein so Spezialist. bisschen Dankeschön, Ramon. Und je nachdem kann man eben Sachen eher so Wettkampfmodus. So, und jetzt kann man Klasseneditor selber auswählen, Sachen zusammenbauen. Wie ihr das halt kennt, da machen wir Vollmann-Geschoss mal rein mit dem Manowar. Und dazu gibt es Es bringt Wachsamkeit. nicht wirklich viel im Fall. Hä? Bringt nicht wirklich viel. Ja, aber Dings, wenigstens etwas drin, weißt du. Ja, Ja, ihr habt VMP, Mann, hure Arschloch, Razorback. Mit Schnellziehgriff. Ich nehm C4 mit. Oh, nein, das ist weg, fuck. Ja. Und Das Baby ist weg. Alter, was soll ich noch für Klasse machen? Nein. Was für Nachbrenner? Ich hab keine Ahnung, was ich noch soll machen. Oh Gott. Auf welcher Map spielen wir? Stronghold. Weißt du welche? Ja. Ich habe mir so überlegt, aber ich weiß welche. Aber ich mach meine Klasse immer gleich. Eigentlich müsste Bands meine langsam wissen. Was? Oh Gott. Oh, das wird noch knapp. Ist der Batz eigentlich besser als der Simon oder sind sie etwa gleich stark? Etwa gleich. Was? Was heißt jetzt rot? Mann. Schon fertig Ja, geworden. Und Ich Punkteserie ist mache ich Überladung. immer die gleiche, das heißt Konterdrohne. Statt Drohne, Hellstorm und Von Konter statt zählen. Raps. Und nach dem Dart mit. Dem Dart. Ich habe Überladung, Konter und Dart. So, let's go, hä? Mann, bist du fertig geworden, hä? Doch, bist fertig geworden, aber ich habe Gut, okay, mein Chat müsste, mein Livestream müsste sowieso ein bisschen verzögert sein, das heißt, es müsste eigentlich halt 30 Sekunden. 30 Sekunden, ich habe das Gefühl, ein bisschen mehr. Jedenfalls, let's Ja. go, 3 gegen 2. Mal gespannt, wie das wird. Benz und Simin, das sind Ich zwei pick sie. Typen, die sind einfach nicht normal. Die zocken das fast nicht gut, nicht immer, aber es Ey. sind halt rechte Profis, was das angeht, im Vergleich zu uns. Der Simon ist vor einem Jahr der größte Noob gewesen. Vor einem Jahr. Jetzt ist er der größte Pro. Wer nimmt die Bombe? Ich nicht. Ich nicht. Da. Nein, ich sie. Ich nehme sie so schon. Easy. Wo gehen wir? Wo gehen wir? B oder A? Ich würde jetzt eher A. zu A. Wo ist A überhaupt? Im Haus. Ich nehm Bombe, ich nehm Bombe, ich nehm Bombe. Ramon, ich nehm Bombe. Ich geh. Ja, geh ich gehe vor. Bunker. Ich geh links Aha, durch easy. Und alles hinten durch. Zerstört die Ziele. Ich gebe Stone. Eben ja, ich bin hinter dir, Marvin. Super. Warte mal ein bisschen, nicht, geh nicht ganz hinter mir. Nein, nein. Ich hab Angst. Gang jetzt einfach, gang jetzt einfach. Es ist nur ein Spiel. Angst aber. Ich will heim zu Mami. Wenn es Nein. sicher ist. Ja, ist gut. Ich bin wieder da. Ah. Mach schnell, mach schnell, mach schnell. Ich hab wie geschossen. Ich hätte nicht so können. Ah, nein. Oh fuck, weg. Ich kämpf da hinten. Ich kann da. Fuck, fast Bounce. Kölner. Ey, Ja, ich quick, kann, quick, quick. ja, ich kann. Bist du die Bombe? Schau auf die Bombe. Nein! Wer ist bei Ey, der bitte, Bombe? bitte, bitte, Bombe, bitte, Bombe. Bei der Bombe, Lass gang hier, mal. gang hier, gang hier, gang hier! Ja, du, dir, komm, komm, komm! Jawohl! Geiles hier. Nice, nice, nice! Ich hab fast Turnout gehabt, ich schwör. Ich hasse das Feeling. Ich schwör, okay, ich warte. Wenn du alleine bist und so also kannst retten oder verhauen. Das hasse ich auch so, Ich geh Alter. mit Ich geh mal Vesper rein. Bunker. Ich geh A. Ziele beschützen. Oder ich geh B. Mit dir. Ich camp unten bei Kitchen. Alle, ah fuck. Oh mein Gott, was? Oh mein, okay. 11 Kitchen. Kitchen. Oh mein Gott, Beide. er hat mir so einen Turn-on gegeben. Wer? Der Benz. Bravo, Marvin. Kein. Der eine auch, der andere muss auch dort sein. Bombe online. Nein! Er ist so weak! Er ist so Komm, weak! Alter, ja, komm mit zum Chef sein. Nein, ein Chef sein direkt, Alter, er komm. ist so weak gewesen. Ich hab ihn fast gehabt. Scheiße, er hat mir einen Turn-on gegeben, Marvin. Ladungen entschärft. Nein, man kann Nice. Turnout gehabt, aber ich hab ihn nicht gesehen. Er hat sich schnell bewegt. Bereit machen für die nächste Du Runde. bist so glücklich, musst schauen, ich hab voll veraimt. Ja, ich hab's gesehen, ich hab gedacht, du stirbst. Ich auch. Er ist ja nicht Alles weggekommen, aber eben. Operationseinsatz. Scheiße. 2-0. Machen wir es nochmal das gleiche, ist gut, ich kann mit der Bombe Ich geh links durch. Faro, ich geh Faro. Ja, ich bin Ich kurz geh- vor Dings. Wie heißt's? Wir haben die Bombe. Schiebeladung. Ja, Ich geh Kitchen, Junge. ich schau Mitte. Ich kann links durch. Ich kann noch nicht. Ich hab das Gefühl, ich kommt vom Bunker. Ja, er holt mich. Der Simi holt Ein mich. gefickt, ich hab ihn gefickt, er ist frei, er ist frei, er ist frei. Wo ist er mit dir? Ich kann an. Ja, ich kann. Nice. So wird das gemacht. Alter, look, Alter, der Band hat so hart gecampt, Alter, ich schwör. Der Ja, hat so Alter, hart ich kann auch gecampt. look, zu ich kann grad wollen noch zu A go sicher go Bomben legen und dann ist er mir grad im Weg gekommen. Boah, hab ich Glück gehabt, Alter. Seitenwechsel. Ich hab mich so erschrocken, so fuck, wer ist das? Scheiß auch voll drauf. Dann wieder Vesper. Ich hab Kura. Das Ziel beschützen. Ich geh B. richtig Ich Bunker kann wieder. mal Kitchen, aber das mal will ich sicher Kitchen. Ich geh vor. Da, aber, top, top, top. Oh, ich hab nicht gesehen. Ah, fuck. Ich war Nur jetzt noch du Sekunde. bist übrig. Scheiße. Zeig mir alle Ist safe, haben wir verloren fast eigentlich. Wo sind sie? Ja, Einer ja. ist bei. Ziemlich Mitte. Ah. Es sind 3-0, Alter. Ja, 3-1 eigentlich fast. Weil gegen zwei, Jetzt, so starke Spieler Ladungen alleine. platziert. Ja, nein, keine Hast du Chance. gesehen? Ich hab den Simi, glaub, gesehen und der Benz ist grad durchgekommen. Keine Okay, muss Chance. jetzt anschauen. Alter, er Ja, hat das geile schon gesehen. Skin. Ja. Ich hätte das Skin selber gemacht. Nein, das ist Dings, Zombie. Das ist Irgendwie geil. 500 Kills musst du machen oder so. Ja, die Ich hab irgendwie das blöde Gefühl, sie geben uns einen Vorsprung. Nein, Nicht? kann nicht sein. Nein, nein. Ich nehme Bombe wieder. Obwohl, wenn es hat campt, könnte schon sein. Ladungen allein. Der campt sich nie. Ja, letztes Mal hat er uns schon einen Vorsprung gegeben, wo wir das gesagt haben. Mama, ich bin wieder hinter dir. Weiß, warte einfach. Bunker ist niemand. Fuck, Alter, wie mich outplayed hat. Nein, was? Er ist so weak, Silesio. Eine Schütze. Warte mal, Mann. Was ist jetzt? Okay. Was ist das? Na, keine Chance, ja. Vögel eingesteckt, aber wir sind Mann, wie hätte mich denn noch bekommen, Alter? Jetzt mal Razorback. Ey, Tank sieht so geil aus. Du leuchtest auch Uhren, Mann. Operationseinsatzpunkt Was? wird gewechselt. Du leuchtest auch mega. Weißt du, deinen Charakter? Mensch, Dein Charakter. Die Ziele beschützen. Ah, Komm mal zu A. ah. Ich auch. Ich check. Aber und okay, oh fuck, ich hab Fehler gemacht. Was hast du schnell gemacht? Ich chill mal bei Kitchen. Ah, gehört's. Ich sehe bei niemand. Warte schon. Hat jetzt Sie gerade voll bin ich. verwirrt. Ich sehe bei niemand. Weißt du, wie das gewesen? Ja. Ja, muss. Du, wieso hast du keinen Schalldämpfer? Oh nein, einer ist bei B. Der Benz. Ja, gar nichts dazu Ah, B. Mann. Fuck. Kann gar nicht sehen. Ich gehe. Kann per Top. Die Missionszeit läuft ab. Achtung, Achtung, wer kommt, der kommt. Nein, der hätte es so können holen. Der ist so einfach zum. Der hat mir so einfach Zeigt mehr gehört. Anmut unter Druck. Aber rechts. Ja, ich Wieso gesehen. spielst du XR2 Lesio? Ich weiß es nicht, aber ich habe es nicht gesehen, beide nicht. Geben. Nein, wieso spielst du XR2? In so einem Spiel. Ja, das Move von Vorbe ist einfach zu krass. Vor allem zwei, der Alter. hat zwei Bursts gebraucht. Ja, weißt du, deswegen. Ah Mann. Ich geh jetzt mal wieder an, wie voran. Wir haben die Bombe. Versuch noch hinten zu holen. Achtung, feindliche Schwebeladung gesichtet. Fuck. Schwebeladung. Ich hab kein Teil. Scheiß Schwebeladung. Ich höre nur so etwas und denke ich so, hey, was ist das? Nein, halt schon, halt schon, halt schon. Ladungen erlangt. Ah, wo bist du? Wo bist du? Boah, ist das riskant auf B. Die Bombe ist scharf. Ist mir scheißegal. Ich Eigentlich. kenn bei B. Ich bin B, ich kenn B. Aber du kämpfst dort. Oh mein Gott. Komm mal, komm mal. Oh, ich hab nicht gesehen! Oh, Wo? der Wichser. Nicht von vorne. Er ist oben, er ist oben. Nein! Er ist so weak. Dein Aim, Marvin. Er hat Dart und ist 25 von Hellstorm. Ja, er hat Scheiße. Hellstorm. Er hat. Bombe Ja. entschärft. Wir haben die Schlacht verloren. Der Krieg tobt noch weiter. Ey, ich kann über Steuerung vielleicht nutzen und die jetzt gerade ficken gehen von hinten. Was Wir hast müssen du? verteidigen. Ja, meine ich. Mach, mach. Ich frage Ramon, Ramon Jetzt ist schaut's besser du. 4-3, Mann. Ramon soll jetzt. Keine Oder Ahnung. lieber bei Schärfe machen. Weil du kannst nicht gut Ja, schärfen. von mir das aus meine kannst du schon. Von mir aus kannst du schon. Über Bunker würde ich gehen. Verteidigt das Ziel. Ich kann Gang oben. SPG packen. Kitchen. Feindliche Schwebeladung im Operationsgebiet. ich. Fuck. Wir sind noch beim Fuck. Spawn. Nein, verpiss dich, verpiss dich! Feindliche Hellstorm Wie ich unterwegs. weggelaufen bin, Alter. Mein Kind. Nein, er hat mich noch geholt! Nur noch Der du bist Wichser. übrig. Zeig mir Anmut unter Druck. Wie mein Kind auch so Wir sind dort abgehauen. beim Spawn. Wir sind dort beim Ja. Spawn. Hey, du musst eh verteidigen, sie müssen kommen. Du kannst warten. Und du musst noch einsteigen, hä? Gump, wenn du noch ein Stück hast, gump. Psst, psst. Die letzten Wunder. Sekunden laufen. Jetzt nicht nachlassen. Oh, wenn der nicht verwünscht. La. Nein! Na, vergiss Ja, es. es war klar gewesen. Er ist von hinten gekommen, du hast keine Chance. Aber eigentlich bräuchte es jetzt zwei Hits für die Faust. Nein, wenn du Nacken bekommst, nicht. Einsatzpunkt wird gewechselt. Ja. Eben nicht. Fuck, ey. Ich hab's gewusst, dass sie so Schaltet die spielen, Mann. Ziele aus. Er nimmt. Ich bin auch. Bombe Weiss ich. erlangt. Komm mit, Ramon. Ich guck mal, ob sie mit B ist immer. Top A ist auch nicht mit. Ein Stark. Burst, Alter. Auf, Achtung. ab, ab. Wo oben? Nein, fuck, Alter, ey. Nein, ich kann noch! Ich kann nicht sehen, wo er Nur ist. noch du bist übrig. Let's, wieso hast du keinen Nach... Zeig Oh, mir Mann. Anmut unter Druck. Wo ist er? Sniper. Ja, beim Spawn, von wo, wenn du spawnst, dann links in dem Ecke dort. Weißt du, dem, wo so eigentlich abgrenzt ist. Richtig Nein, dunkel also, dann. nein, nimm mit Sniper, nimm mit Sniper. Er ist hure gut mit Sniper. Muss immer weg Ja, die ganze ich habe auch schon ein paar Mal geholt im Fall. Wenn wir jetzt Sniper Aber mein Bruder ist gemacht schlecht, haben. aber. Mit Die Sniper. Missionszeit läuft ab. Ich bin noch schlechter. Jetzt sie. Das geht nicht. Achtung, er kommt von vorne, Bombe wurde platziert. glaube ich. Ich habe etwas gehört. Schau nicht so, also schau ein bisschen. Nein! Ah, nicht challengen. Er kommt nicht, er geht vor, kommt oben. Ah, ich seh's Ich doch. seh. Nein, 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 nein! Oh, Challenge nicht! Challenge Challenge nicht. Warte! Abspielen, Warte, abspielen, abspielen! Jetzt musst du gut entschärfen, sofort schauen. Schau! Alter! Alter, nice! Knapp. Huh, Alter! Wieso? Weißt du, wir beide haben gehört, dass du Frau bekommst und du hörst einfach nicht. Dort hat ich noch Glück gehabt, dass er Aber mich nur weil er bekommen hat. getroffen hat. Ja, Aber er nicht, weil er die verwünscht hat jetzt. Safe Kill. Scheiße. Spielt mal ICR. Es wird Ich schwierig bei mir. Ich kann. Ich kann auch Top A gehen, schauen, ob sie kommen. Genau da Komm, links, B wieder oder? mit Ramon. Gehst du vor? Ja. Achtung, komm, selber zweite, zweite! Fuck! Er ist weak, er ist weak, ein bisschen weak! Er ist weak! Wer? Nein, fuck, hab ich nicht gesehen! Alter, wie viel wollt ihr noch schlucken? Ja, Digga, ja! Alter, ich hab ihn so outgeplayt voran. Du musst schauen. Nein, der zeigt sich. Boah! Ich hab ihn so. Aber schau jetzt! Einer? Er hat verdammt viel geschluckt! Schon dort! Und es war ziemlich Kopfhöhe gewesen. Alter! Ah. Ich hab ihn so hart outplayed, Alter. So hart. Ich komm so, what the fuck? Scheiße, ICR bin ich Alter. stark. Wer nimmt Bombe? Ich mach's gleich die letzten paar Mal. Sichert das Ziel. Wer ist hinter mir? Ladungen erlangt. Niemand. Okay. B, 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 B. Der ist Zugang lab. Mit sicher. Ja. Richtig Einer ist bei mir. Oder? Einer ist bei Fuck, er ist mir. hinter. Nein, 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 verpiss dich, verpiss dich. Nein, nein, verpiss dich. Nein, nein, fuck, Alter. Von hinten. Sind alle beide Stone, beide Stone. Einer ist in der Küche, läuft für zu Stone. Links, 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 links. Ja genau, komm mal links runter. Genau. Immer still sein. Psst. Schön. Nein! Nein! Schade. Ich bin verschrocken. Ja. Ich hätte gedacht, dass er gerade kommt. Ich hätte sonst können safe können holen. Alter. GG. Scheiße. Ah, alles klar. Simi, ey. Zur Basis. Ich bin Ich kann nur nicht überrascht gewesen. Ich hätte nicht Ich gedacht, dass kann du gerade nicht- kommst, ey. Ich habe nicht gedacht, dass es so eng ist. Was diese Systeme können. Alles klar. Ja, machen wir nochmal. Machen wir andere Map, aber. Was machen wir? Mir ist egal. Empire wäre geil. Ja, ich hab Jet übel nicht. Ah ja nicht. Hei, hei, hei. Nein, nicht einweg, Alter, nicht einweg. Machen wir Fringe. Wir sind gerade alles aus der Breach. Und einweg. Alter, nein. Bei mir jetzt Black Ops hat einen Fehler bei mir. Muss nochmal neu starten. Ja, auch, dass sie informiert sind, weißt Ja. Mit ICR meinst du, oder? Ich bin hure erschrocken, Ja. also what the fuck? Ja, ich weiß. Ich hab gedacht, Oh nein. jetzt schreibst du sicher oder so. Ah, Wer das ist hat heftig gewesen. gecampt und bin dann vor seinem Gesicht gelandet? Ja, dude, ich bin von der vor dir runtergefallen. Alter, ich so, what the fuck? Bin am Beitreten. Nice. Jo, klar. Let's go. Gehen wir in die zweite Runde von CWL Fringe suchen und zerstören. Wir haben bis jetzt, was sagen die Analytics? Also ich mache dann so das Highlights-Video dann draus. Super. Er läuft super, ohne Problem. Raus. Kann man nachher auch noch Dings, wie heisst's, nochmal ein bisschen Public spielen, um die 75 Siege zu erreichen. Ich schwör. Ich schwöre, ich wollte irgendwie Farmers oder Peacemaker. Mach Logus weg. Lokus? Ja. Nein, mit welcher hat er gespielt? Ich mach Lokus! wieder mit Overkill, hä? Anschluss. Lokus da. Ich mach Aber Overkill. RK5 müsste man rausnehmen, Mann. RK5, Ja, das nein. spielt eigentlich fast jeder. Okay, mach ich sie weg. Ja, dann muss ich. Dann ich kein. Dann muss. Ja, dann. Ja, aber ich bin auch im Knockout dann hure Scheiße. Dann muss ich fast mit Kuda oder Dings Oh, spielen. dann nein, nicht, dann nicht, dann nicht, dann nicht. Dann mach ich noch anderes weg. Ja, wir können schon machen, das ist schon kein Nein, nein, Problem. nein, egal. Was sind wir weg? Was ist denn gut gewesen? Manowar. Was ist denn gut gewesen? Manowar, stimmt, Manowar. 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 Ausschluss. So. Oh yes, ich spiele M8 mit Schnellfeuer. Ah, M8, ich liebe mich. Ich weiß nicht wieso, aber ich spiele die, obwohl es eine Burst-Waffe ist, ich finde die Hure geil. Obwohl ich auch nicht so das perfekte CM habe, finde ich die easy geil. Was soll ich nehmen? Egal. Kannst du Besteuerung jetzt noch Immer das nehmen? Gleiche. Ja. Nimm Besteuerung. Ich halte sich aktiv da nicht, da kann ich mit durch die Mitte theoretisch durchlaufen. Nein, Ja. nicht ganz. Ich finde dich trotzdem gut. Nein, es geht nicht immer. Es kommt immer ein bisschen drauf an, wo du bist Ich eben. sehe sie immer, ich sehe die immer. Ich sehe sie nicht immer. Es Hey, kommt wir drauf an, aus welchem Blickwinkel dass du kommst eben auch ein bisschen. Wenn du von der Seite kommst, hast du keine Chance. Was? Schnellfeuer ist draussen? Ja, es hat Das ist allgemein draussen, glaub. Nein, Das ist kannst du allgemein nicht. doch draussen. Ich bin noch HVK. Magazin, Griff. Weg. Weg, weg. Weißt du, das langt. Nimm Strahldämpfer, Alessio. Ja. Ich habe eine kugelsichere Weste mit. Bin ich fertig. Bin eh schon fertig ist, man. L2. Ich glaube, die werden ein bisschen snipen, die auf dieser Map. Leider ist ziemlich Sniper. Map finde ich. Rand und Mitte. Boah, ich bin nicht du fertig geschafft? geworden. Ja, knapp, ja. Alles geschafft. Warte. Ja, ich erreiche eh nur noch Schwebeladung, Kondition und Blitzschlag nehme ich immer mit eigentlich. Versuch's. Was auch so, wie ich jetzt gemacht habe. Ich erreiche immer nur mit Glück Dings Schwebeladung. Also vor allem Dings, wenn ich mit Simon und so Arena spiele. Jojo. Also gehen wir weiter. Ey, Mario, wir sind jetzt auf 1 Stunde und 22 Minuten. Das interessiert mich das. Mich schon. Ey, ich habe noch ein Energy noch da. Welches? Das Rockstar, das ich vom Kopf gekauft habe. So ein Welches? schwarzes. Schwarze. Ah, nein, ich glaube, jetzt sage ich Suchen nicht und zerstören. Machen wir Ich sind wir? hab nur, Sind die Fett? Nein, wir sind Bomber. Ich habe einfach krass gemacht mit nur LK5. Ich kann nur bei. Schau mal bitte meine LK5 an. Super, das ist nicht. Wer nimmt Bombe? Ich Ich gehe über. Wo gehen wir? Ich gehe A Ich immer. gehe über. Ich gehe Dann, B. Nein, ich ich finde, Flinch muss immer ein bisschen defensiv spielen irgendwie. Das Ziel aus. Ich fix sie von hinten einfach. Ich gehe B und fix sie Wir von haben hinten. die Bombe. A. Ja, pass aber auf, ich kann, also der Simon geht oft über Dings Gleis. Ist. Einer ist Top Red. Gleis. Ade. Der hat beide Sniper. Ja, ich bin bei A und platziere schon. Bombe online. Kein Problem gewesen. Ich rein! Outplayed. Ich helfe dir. Wo- Warte, ich gang links. Ich Oh mein Ah, Gott! geil. Simon, gang auf verkaufen! Machen für die nächste Runde. Nice! Hättest du Was? nicht, ich hätte dich so umgebracht. Ich bin doch gekommen, Alter. Er hat jetzt noch gecheckt. Aber ich bin zu schnell gewesen. Operationseinsatzpunkt wird Jetzt richten wir sich richtig Machen wir ab. es wieder so. Machen wir so. Roman, geh du mit Alessio und ich gehe wieder von hinten durch. Ah nein, wir sind da egal, egal, wir müssen da. Ich gehe immer über A, A finde ich Ja. das Beste. Ich gehe B, die gehen 100 pro B, Mann. Ich bin beide Sniper. Bei A gehe ich dann Mitte. Ich sag euch Bescheid, ich bin bei A. Schau bei A führen. Nichts, bei mir ist nichts. Ich sehe auch noch nicht, aber ich kenne. Ich glaube, sie sind. Doch! Es kommt. Über wo? Jemand ist bei A. Er ist weg. Er hat einen Burst geschluckt. Ich habe einen Burst Er hat ihn gedrückt. verwünscht. Ramon, Was du halt mir Rückendeckung. Ich bin bei A und schau auf den Gang da. Schau Mitte. Ich geh B, B. Die letzten Sekunden laufen. Jetzt nicht nachlassen. Kann man helfen? Ich kann. Schön. Reife Leistung. Nice. Blackout. Bereit machen für die Wer nächste hat denn das Runde. geholt? Ich? Oder Long Range. Er ist über die Mitte Nice. schräg gelaufen. Oh, Alter, aber wenn er den noch geht. Ja, es geht. Ich kann noch schön Knapp warten. Seitenwechsel. Ich habe noch 0 Kills. Ich geh wieder über Gleis. 2-0. Ich mache wieder das Gleiche. Ich kann top weit. Neutralisiert die Ziele. Ladungen erlangt. Ich kann euch sagen, ob es da sind, ich weiß aber nicht. Oh mein Gott, Simi habe ich. Sind beide bei mir, sind beide bei mir, sind beide bei mir. Komm mit dir. Ich geh Top Red. Gesehen? Die Bombe ist scharf. Nein, ich kann müssen nachladen. Fuck. Wo ist der? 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 Gesehen, Er ist gesehen, nicht unten. Ah, unten. Fuck, Alter, ich hab ihn nicht gesehen. Byzantin. Oh, wenn du das versaut hättest. Holy shit. Nein. Bereit machen für die 100 nächste Runde. Prezi, Mann. Ich bin zu dir gegangen, jetzt hätte ich den Kopf geschossen. Den Kopf gestochen. 100 Prezi ist nix gewesen. Schau am Anfang Schau das an, schau das an! 4-0, Alter. Knife, Mann. Das ist hure knapp am Ab zwischen mir und Band. Ich so, fuck, fuck, fuck. Nachher denke ich, oh fuck. Ich kann Punkt, also ich kann das Auto. Soll ich es fahren? Ziel beschützen. Ja. Nein, ich will noch Nein. warten. Ich will Ich komm B. warten. Ich komm wieder an, Alessio. Ja, ich kann wieder Ruhe. Im Hotpoint. Ist niemand Hotpoint. Ich gehe A über. B, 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 Sind B, beide B. B? Beide B? Nein, ich hab nur So, einen die gesehen. Ich glaube, sie pushen immer das zweite. Eben. Allein wäre Aus. unnötig. Ist niemand. Ich bin bei Oh B. fuck, er hat mich gesehen, glaub's. Ah nein, er hat mich nicht gesehen. Lass deine Hast du- Reaktion. Was? Mann, ich hab ihn nicht gesehen. Alle BB. Nächste Oh mein Gott! Runde. Noch du bist. Was bist du für eine Empfindlichkeit? Mehr Anmut. Geh auf 9! Ich spiele immer mit Alter, von 9! mir, Alter. Alter. Oh, Mein Gott! Gott! Ach du Scheiße! Sind wir gegangen auf mich helfen! 6-0, Mann! Das war Benz gewesen, oder nicht? Ich hab Hellstorm! Und Okay. das ist doch nicht! Hause, Hause, Hause! Was? Hause, Hellstorm! Kann noch nicht. Hause, Hellstorm! Ich warte noch, ich warte noch. Ey. Ich hab B wieder. Mitte, Mitte! Mitte. Also der Benz, glaub's. Ja, Benz hat mich, Benz ist bei B. Ich kann nicht sehen. Wo B? Ramon, geh mal dort durch. Er müsste dort durchkommen eigentlich. Marvin, links. Ja. Und Wo links B? und dann rechts. Ja, lässt du links und dann rechts. Links, links, links. Ah, Wir haben Was? Was hat der geschluckt? Aber wir sind noch nicht erledigt. Na los. Er hat einen ganzen Burst geschluckt von dieser Entfernung. Da, dann sind wir halt auf. Ah, das ist. Tschüss, aber der war schweig gewesen wie nichts, hey. Ja, aber er hat einen ganzen Burst geschluckt. Oder denkst du, also hast du schon mal das Auto über B, also über die Scheune? Verteidigt die Ziele. Ich kann nicht mit dem Dings über A, über zu B. Also so, du fährst schlecht als in echt. Oh no. Fuck, Kein. Stark. Lass mach jetzt! Hans. Ich kann Ja, nicht. Wird das gemacht. Two Bereit piece, machen für die two nächste piece, Runde. two piece, two Er ist weak gewesen, aber was Dings. two piece, two piece, two piece. Schau, kugelsichere Weste hat einen gerettet. Headshot. Oh, voll Nice. geil. Alter. Two piece, two piece, two piece. Seitenwechsel. Ich gehe jetzt wieder aktiv da nicht durch. Zu B. Durch die Mitte. Etwas hat Bombe. Ich hab Boost. Nimm B. Bombe. Ich gehe über Gleis. Ich gehe A. Erlangt. Mit Aktivtarnung. Hab keinen mehr. Nein! Er kommt Nein, über. B, fuck, B, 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 unten. Nein, Alter, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt. Nein, Ah, was? Fuck. Schlacht verloren, aber der Ich mach. Krieg tobt noch Ich weiter. hab, wenn ich so ein 1 gegen 1 mache, ich verliere immer gegen den Simi. Jetzt geben wir Gas. Ah, Simi. Aha. Ich muss andere Waffen nehmen. Operationseinsatzpunkt wird gewechselt. Ich spiele mal Vesper. Meilenslav. Ich hab Hellstorm. Gar nicht egal. Ich mach die Hellstorm Was hast du da. alles? Ziele beschützen. Ich glaub, B wird das, oder? Ja. Ich kann A. Ah, ich glaube, sie kommen mit der B. Ja. Oh nein, B. Alter, wieso hat das gewusst? Ah, sind die A. Ja, A, das ist der Simi, ist B A. Ja, ist keine BA. Doch. Bei euch ist einer. Na, fuck, tot. Nur noch du bist Jetzt. übrig. Jetzt haben sie es wissen. Zeig mir Anmut unter Druck. Oh, weißt du. Weg. Wo ist der Benz? Mach langsam, nicht kumpen. Bombe aktiv. Dreh dich. Du musst mal nachladen. Vielleicht 100 pro Totenstille drin. Langsam müsstest du sie entschärfen. Hast du sie gesehen? Ja, Hinter geht rechts. Ball! Jawohl. Mach, komm, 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 komm! Oh shit, Jawohl. Alter, wieder Turn-on. Wie ist Turn-on gewesen? Nein, Ja. ja. Doch, fast. Nein, du Inneren hast gesehen, wo er Side-on. ist. Offline. Ja, weil du Inneren siehst, wo er Side-on. ist. Mein Gunner? Mhm. Alter! Look. Es ist kein richtiges. Nein, es ist kein. Sie mit der Ja, anders das- von der! Sie mit der anders, der Hammer gewesen. Ja! Alle CDP-Einheiten ausgerottet. Der ist wirklich Ey, geil gewesen. sorry! Aber wie habe ich können euch beide fast gleichzeitig holen? Arbeit sprechen für sich. Ja. Aha. Alter. Ja, ich hab's. Simi, Simi. Aber auch nur, weil er auf Sichtempfindlichkeit 9 spielt. Das aber sie zu. Ja, das merk ich. Mal schauen, ich bleib mal heute sicher mal so. Ja. Das auf 7. Also spielen wir ein bisschen Pappel. Als Gambi spielt doch 8 oder nicht? Ah. Hä? Wer spielt auf 8 wieder? Der Massi, glaub's. Oder auf 9 Nein, spielt nein, Mars der spielt auf Massi. 9. Er spielt auf 9. Ja, mach nicht. Ich auch. Alter. Oh. Ich. Mehr. Mach Ciao, ich. Also, ciao, ciao. Ciao. Also, wer ist schon alles Also ich- da? Ich spiele Marvin? sicher noch so ein halbes Marvin, Stündchen. gehst du auch? Er ist schon weg. Ah. Ding auch. Dann was sind wir mir vier, das heißt Lobby mitnehmen. Oh fuck, okay, warte, ich lade euch nochmal ein. Nein, lass, ich join dir einfach, das ist einfacher. Simon geht pennen und der Benz. Was macht der Der hat Benz? mir nichts gesagt. Der hat nichts gesagt, warte, lade nicht. Er ist noch drinnen. Bist du mir nachgejoint? Ich probier's. Jetzt ist es gegangen. Es ist gegangen. Alter, die zwei Runden, das sind heftig gewesen. Da können wir noch Der ein. Tenon, also der Tenon muss ins Video rein tun. Ja, das sowieso. Der ist brutal. Das ist. Alter. Komm, wir gehen einfach mal hier. Weil, was habe ich jetzt eigentlich für ein Ding? Aber ich hab 106. Hm? Was hast Ja, ich habe die Runde, also jetzt auf Fringe, habe ich eigentlich nichts gemacht, habe ich einfach Dings, so ein bisschen taktisches Zeug gesagt einfach. Jetzt habe ich nicht wirklich geholfen, also zum Sieg, ich habe nicht wirklich viel zum Sieg beigetragen, also vom spielerischen her, auch vom taktischen her. Ja. Ja, was ist so Team? What the fuck? Teamarbeit. So, wir gehen ihr und spielen. Sollen wir spielen Bodenkrieg? Kennst du Bodenkrieg? Oder Herrschaft? Ja, Herrschaft ist keine. Gut. Herrschaft spielt so, man meinst du nicht. Ich habe so eine halbe Stunde zum Streamen haben wir abgemacht. Hä, nimm sie. Für was brauchst du sie? Hä? No. Was braucht er? Zum Beispiel meine Böxli von der Philips. Aha. Jo, ciao, ciao Ramon. Ciao. Er sagt auch ciao. Also wir haben drei Wiedergaben. Bis nächstes Mal. Bis nächstes Mal, sagt Ja, sicher. Ich muss es so schauen, ich habe schon etwas vor. Da dürfen jetzt alle, die gut zulassen, ich hoffe, Melanie lässt auch zu. Meine Freundin im Fall hat auch einen YouTuber-Account. Du musst mal hier schauen. Sie heißt Girlie Zockt, die auch Dinge hat. Falls sie noch dabei ist, falls sie zulässt, ich weiß nicht, ob sie zulässt. Am Samstagabend, ich nehme meine PS4 mit zu ihr heim und eventuell kann ich mit ihr zocken und dann können wir alle zusammen zocken, weil am Samstag habe ich jetzt endlich mal frei. Ich habe jetzt einen 7er gehabt und heute meinen ersten Tag frei. Aha. Hey, Ramon, im Fall weißt du was, ich brauche im Fall nicht mehr lang und dann habe ich Fahrprüfung. Ich glaube Ende September hat er gesagt. Nice, nice. Die Kiki hat bestanden im Fall. Wer? Kiki hat bestanden. Oh, chill. Autoprüfung. Er hat sie am 12. August gehabt, also vor 10 Tagen. Ah, chillig. Hat er ein Auto? Ja, er hat schon ein Auto. Er hat hure Ja, Angst, guck, sie lacht, sie ist schon dabei, sie ist schon dabei. Ja. Ja, Melli, du musst sagen. Und dann spielen wir Splitscreen, dann kannst du mal zeigen, wie gut du bist. Ja, meine Freundin hat bei mir immer noch mitgezockt. Rocket League können wir nicht mit ihr spielen. Das haben dann nachher alle einen Hörschaden. Ja, hast du die eine Folge nicht gesehen? Doch, ich kann nicht. Rocket League schaue ich eigentlich noch gern mit. Ja, ich finde es so, wenn ich. Ja, am Samstag müssen wir noch ihr Aquarium holen, das coole auch. Ey, halt, Nuketown, dann schon. Müssen wir das Aquarium holen. Von ihr. Ah, was willst du für Fisch? Keine Ahnung. Melli, was willst du für Fisch? Ja, sie hat schon Fisch, aber sie hat, glaub 6, 5 Fisch. Aha. Hat sie schon, weißt du, aber sie zieht jetzt aus. Und dann müssen wir jetzt fast am Bodensee überfahren, kurz, auf Liechtenstein. Okay. Ein Aquarium geholt von ihr. Okay. Ich weiß nicht mehr, was die für eine Währung hat. Wo zieht sie denn an? Darf ich jetzt nicht sagen. Das ist... Aha, Entschuldigung. Aber kannst du mir nach dem Livestream kannst du mir das sagen. Warte, schreib das. Warte, schreib das. Warte, ich hatte dich auch auf WhatsApp. Da, warte. Das ist nicht weit von ihr, wo sie jetzt wohnt. 5 Minuten. Warte, schreib das. Da. Easy. Das. Alleine? Ja. Oder. Nein. Sie hat jetzt schon geschrieben, warte, jetzt hat sie gerade geschrieben. Sonst hat sie nachher alles Stalker. Ja, sicher. Was das ist? Ja, kein Bock. Wie lange sind die eigentlich schon zusammen? Wir sind im Oktober 2 Jahre zusammen. Ah ja, auch schon. Ja, du mit Selin ja auch. Wie Ja, jetzt sind es ein bisschen 3 Jahre und so 3 Monate oder so, keine Ahnung. So irgend sowas. What the fuck, was ist das für ein Wir haben ja 4 Monate Pause gehabt. Ja, mehr einen Monat. Ja, glaub mir, die 4 Monate sind das Schlimmste gewesen. Ja, für mich auch, die ein Monat. Hey! I see you, you fucking nigga. Alter! Ey, Gottverdammt, der stirbt einfach nicht! Feind hat Bravo eingenommen. Ey, vorne. Weißt du, das pusht dich halt schon, wenn du gegen so einen Bouncer, gegen einen Simi spielst. Aber halt, kommst ins Public und siehst, was du machst, ist sterben. Ah, meine Oh mein Gott. Gott. Ich muss auch da mal RK5 Klasse machen. Bravo gesichert. Wir verlieren Bravo. Was? Von meiner War jetzt. Ich war so stark gewesen. Ist immer noch teilweise. Verbündete Drohne nähert sich. Er würde treffen. Ja. Alter, mein Aim ist so Hey, am sind Arsch. die alle aus oder was? Batterie vernichtet. Ziel erledigt. Charlie wird gesichert. Oh mein Gott, du wie hat hockst er noch echt können bei gehen? C. Du hockst echt noch bei C. Level Sicher? 16, Mann. Was Dann für ein doch. Push. Verlieren B. Alter. Alter, der Geil. hockt im Wallbridge. Wir verlieren Charlie. Oh, Hater, nice. Alter. Oh nice, Hater! Ja, mit Sniper Alter. geholt. Mit einem mit Sniper geholt. Dragon ist so geil zum Spielen. Ah! Dragon, ich find die so scheiße. Das größte Noob-Waffe, Mann. Oh shit. Komm mal aus dem Weg, du so. Oh, Hit. Hit hab ich gegeben. Sichern C. Ja, dafür, falls die Abonnenten nicht wissen, wer Medi ist meine Freundin. Alter. Alles klar. Also ich habe mit dem Reaper geholt. Ja, oh, wow. RK, MR6 und LK5 ist schon ein Unterschied, Alter. Oh, da musst du Alter, einen guten Zeigefinger haben, Alter. So ein richtig drrrr. Ja, du musst. Alter, wenn man es gafft, wenn du gut kannst triggern, spuren einfach mit dem R-Dings. Ja. Es läuft. Aber es macht eigentlich nur einer etwas. Das ist das Lustigste. Stirb doch, du Hurensohn, Alter! Warte nur mehr. Drohne nähert sich. Alter! Jetzt langt sie nicht rein. Oh Mann! Oh, mein Zeigefinger ist am Eskalieren, Alter. Ich muss nachher noch mein Creme nehmen, damit die Das Hand sieht können gut trocken aus. werden. Macht mit der Mission Aber weiter. wie sagt man denn, der scheiß Gamer-Creme? Gamer Grip. Ja, Gamer Grip. Wir verlieren B. Das ist einfach echt etwas. Alter, der verdammte Hure, so mit Doppel-Marshall. Oh shit! Ja, die Marshall musst du gar nicht davon reden, das ist richtig scheiße. Feindliche Drohne nähert sich. Ja, ich kann Marshall hab ich in der 10er Box, so auf jeden Fall. Ist richtig geil gewesen. Look, und jetzt macht nur jemand etwas. 35-12. Und ich mach noch ein bisschen. Sichert die Ziele. Oh. Charlie wird gesichert. Ja, weißt, es gibt viel zu wenig Punkte dafür, dass du A von 10 nimmst. Charlie ist abgesichert. Oh, ich hab ihn gefickt. Und zwar so richtig. Achtung, feindliche Drohne nähert sich. Feindlicher Geist im Wieder gefickt. Operationsgebiet. Was hat der feindlich hat einen Geist? Alter, ich kassiere Turn-on des Lebens. Der Fast. Feind hat B. Nein, der Geist. Sichert Ja, Bravo. der Geist, ich hasse es. Alter, auf der Map musst du Vesper spielen. Ich spiele immer 6. Was? Wie? Was? Alter, früher. Früher war alles besser gewesen. Wo ich noch jung gsi bin. War alles besser gewesen. Ja. Feindliche Drohne nähert sich. Was? Ich schiesse wie ein Doppel. Ja, Alter, jetzt kann ich nur noch. Ja. Was? Alter, VMP. Nein, wieder. Das zweite kommen, ich habe 6:4 Alter. Kann sie nur noch. Alter, ich mit Dingo hau voll drauf, glaubst du? Der juckt's. Der juckt's einfach nicht. Feindliche Drohne gesichtet. Sichern A. Es juckt den nicht! B ist abgesichert. Verbündete Drohne nähert sich. Wir verlieren B. Feindlicher Geist unterwegs. Natürlich Geist. Alter! Bravo eingenommen. Die Bibel ist einfach zu schwach. Feindlicher Hater über uns. Alles klar. Hey, der auch noch. Geräte über uns. Achtung, feindliche Drohne nähert sich. Das ist doch jeder. Das wünscht sich doch jeder. Eine Runde mit Geist. Es fehlen nur noch Raps. Komm bitte, gib einen Idioten noch Raps machen. Alter, ich hab First Shot. Ja, ich auch, jedes Mal. Jetzt der wartet schon die ganze Zeit in dem scheiß billigen Haus hin. Feindliches verstärktes Geschütz im Der hat echt drei Operationsgebiet. geholt. Achtung, in der Mitte ist Oh. einfach ein Geschütz. Mit in der Mitte, von dort, wo du gar nicht würdest erwarten. Wir verlieren Alpha. Feindliche Drohne gesichtet. Geist wird enttarnt. Oh mein Gott, der Spawn ist richtig böse. Feind ausgeschaltet. Ja, Mann. Alter, was sind immer 8,21? Also, was ist los? Meine ganze Anspannung von vorher ist weg. Alter, nein. Mann, jetzt tut uns noch Spawn treffen. Wir verlieren A. Alter, Mann, First mich Blood geb ich dem holen. und der stirbt nicht. Bravo. Feindlicher Geist im Operationsgebiet. Nein. Das will ich nicht. Ich will's nicht. Nein! Fick dich doch! Drohne nähert sich. Granate! Die Runde ist bald vorbei. Alter, was soll ich machen? Sichern C. Weißt du was? Alter, Ich komme jetzt mit eurem fucking Argus. Wir werden hier dominiert. Aggressiver werden. C gesichert. Hallo? Das ist so ein Bug. Achtung, feindliche Drohne. Das wäre ein Bug. Gar keiner gewesen. Erledigt. Feindliche Vorräte über uns. Der stirbt nicht! Ja, der Geist aber. Jetzt! Fucking Alter. Argus Time. Ja, wenn ich einfach treffen würde, Mann! Was ist los? Was ist los? Es ist einfach nicht normal. Achtung, feindliches Ja, Donnergrollen, nice! Das wünsche ich jedes Kind mir, wo es nach ein danach kann. Wir verlieren Charlie. Oh mein Gott, ich habe mich mit Ding geholt. Nein, der Ding, Achtung, feindliche Drohne nähert sich. der Wichser ist einfach so an, der hat einfach keine Eier. Der Beste ist einfach. Was Ich lachst habe mich selber abgeschossen mit dem Ding, mit der C4. Feindlicher Hellstorm unterwegs. Oh nein, die holt mich. Was gewusst, ich hab's so richtig gehört. Weißt du, C4 müsste eigentlich explodieren, wenn man stirbt. Sichern Alpha. Wir werden hier dominiert. In die Offensive gehen. A gesichert. Feindliche Drohne gesichtet. Are you in the fucking house? Yes, I'm fucking house, bitch. Na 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 na. Batterie erledigt. Ah. Granate! Und mach's fertig. Nein! Zum Glück bin ich alter 13, 33. Du bist sogar Erster geworden! Ramon! Ja! Alter, gehen wir bitte raus. Was willst du machen? Keine Chance. Grässliche Leistung, CDP. Kommt nach Hause. Haltet euch an den verdammten Plan und führt ihn aus. Gleich ist hier alles durchlöchert. Hast du noch FIFA 17 Video auch schon gesehen? Nein. Das ist ein paar richtig geil, ich habe ein paar Sachen gehört vom Karrieremodus, die sind richtig nice. Das ist alles, was sie früher noch gehabt haben, haben sie jetzt auch, weißt du, mit Trikotverkäufen, Spieltagverkäufen, Trikoteinnahmen und so. Das ist richtig nice. Ist. Gehen wir raus, Alter, ich hab keinen Bock auf die Lobby. Warte, Ja, ich ja. mache schon etwas an meiner Klasse. Ja, schon gut. Was macht's für Dings mit? RK5 ist ab Level 22, ja nice. Hm. Ich weiß schon, was ich als nächstes dauerhaft freischalten. Was? Hitzewelle, ich brauche die. So dringend im Fall. So, gehen wir hier. Nö. So, Herrschaft, bitte eine gute Runde. Jetzt gut, jetzt ist es ist schon 10. Also, mach grad noch die Runde und dann beenden wir den Livestream. Schaut überhaupt noch jemand zu? 2. Ah, also ich bin's nicht, ich seh's über. Oh nein, geh weg von Exodus, geh weg. Ich hasse dich nicht. Also ich bin beim SNG. Hör auf, sonst verlieren wir noch, sonst bekommen wir eh schlecht auf die Fresse. Infection. Nein, nicht Zufall. Ich weg, amigo. Hat einfach ich weg. Also ich finde E-Weg nice. Also wenn was Was sagt Blobby beste Liste? 190 Abschluss, 189 Tote läuft. Aufträge. Oh, ich muss nur noch 2 Abschüsse machen. Für? Für Aufträge. Welche Aufträge haben ihr gemeint, damit wir das Zeug bekommen? Also für die Waffe musst du erreichen Sie 200 Abschüsse mit Spezialistenwaffe. Wo steht das? Gang auf Spezial. Bei absoluter Sieg eigentlich. Das habe ich schon. Gewinnen Sie 75 Spiele ab der Zeit, zu dieser Auftrag erteilt wurde, keine Zeitgrenze. Okay, ich habe da, drück mal drauf. Da, nein, Ja, genau. Handwerkszeug und dann aktivieren. 200 Abschüsse mit der Spezialistenwaffe. Warte, du musst aber einen anderen Wie lange hast du Spezialist Zeit? Wie lange hast du Zeit? Warte, warte. Kriegsmaschine. Das andere machen das nicht. Wie viel ich Zeit habe? Du bist wieder da. Gut, ja, wie lange das Zeit hast. Ich schon keine Zeit. Ich hab hier Arbeit zu erledigen. Unbegrenzt? Ja, wahrscheinlich schon. Ah fuck, da muss ich nachher noch aktivieren. Okay, ich Jetzt sind wir schon 3 Zuschauer, nice. Hey, wer ist alles dabei? Schreibt, zeigt euch mal in den Kommentaren, Jungs, Mädels. Ja, mit dem Ramon noch. Ich weg. Komm doch auch noch. Dann gute Nacht, Kinema. Herrschaft. Marvin. Schwarze Mund, ja. Du auch. Mann, mach mal die Tür zu! Der Mann vergisst immer die Tür zu machen, das hasse ich. The struggle is real. Jedes Mal, niemand macht Türen zu richtig. Sichern First B. Blood. Nein! Nein! Der Wichser. Nein, der ist mit Haymaker. Nein, haben wir einen mit Haymaker. Bravo gesichert. Wir haben mal angesichert, Wir Jungs. verlieren B. Mann. Oh mein Gott, wie ich über den Kumpel bin. Komm mal, komm mal, komm mal. Sichern C. Ich bin schon PC. Sichern Alpha. Da will ich schon. Nein. Ah. Gesichert. Hä? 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 Ah, yes. Sichern Bravo. Verbündete Schwebeladung eingesetzt. Wir verlieren C. Scheiße. Achtung, feindliche Vorräte von oben. Hä, wo bin ich? gesichert. Der Feind hat Charlie. Feindliche Vorräte über uns. Mann! Achtung, feindliche Drohne nähert sich. Sichern Alpha. Ey, ich hol einfach Auf gar Alpha noch. Komm noch, keinen. komm noch. Bedrohung im Operationsgebiet. Achtung, feindliches verstärktes Geschütz gesichtet. Alpha ist abgesichert. Feindliche Drohne gesichtet. Achtung, feindliche Schwebeladung gesichtet. Wir verlieren Bravo. Links ist ein Ufer, links ist ein Ufer. Das war's für Sie. Ah, fast. 4-4, jetzt lang. Und das kann meine Runde Achtung, werden. feindliche Drohne nähert sich. Hey, bei mir ist auch eine nochmal blau. Ich weiß nicht wer. Ja. Oh fuck. Ja, bei mir ist nochmal ein blau. Ja, mir auch. Bucero 3000, wer ist das? Kann ich nicht. Ich kann nicht. Vielleicht ist einer vom Dings, Wir vom verlieren Livestream. Bravo. Nö. Sichern C. Feindliche Das wird's mir nicht Drohne anzeigen. gesichtet. Das ist jetzt bin ich Wir haben kurz, B verloren. kurz unkonzentriert. C ist abgesichert. Ja, nice, oder? Achtung, Hockt einfach dort. feindliche Drohne nähert sich. Feindliche Vorräte über uns. Wir verlieren A. Oh, wenn ich auch noch geholt habe. Achtung, feindliche Hellstorm unterwegs. Schau, der hockt mit dem Haymaker vor dem Spawn. Nein, der Wichser. Feindliche Vorräte über uns. Wir haben Jetzt alle C mit verloren. Vorräten. Feindliche Drohne nähert sich. Feindlicher Cerberus unterwegs. Bin so weak gewesen, Alter. Jetzt eben so, Alter, ich will jetzt positiv enden. Ich beende den Livestream nicht, wenn ich nicht positiv bin. Sichern Bravo. Feindliche Schwebeladung im Operationsgebiet. Bravo. Nein, er macht Alter. den Triple. Er macht den Triple. Gönnt doch mal weg, Mann, die Hurensohn. Mann. Feind hat Bravo eingenommen. Feindliche Drohne. Nein, ich habe einfach niemand geholt. Oh, der ist verdammt weak, BA. Achtung, feindliche Drohne nähert sich. Mann. Sichern B. Alter, hat er nicht gewusst, wo der Was, ist? wie weak der ist? Ah, ja, nice. Und Puchero klaut mir. Was denn sonst? Schwarzhändler neutralisiert. Nein, der hat einen Feindliche Cerberus. Drohne nähert sich. Sichern Sichern C. Charlie ist abgesichert. Alter. Sichern B. Wir verlieren Alpha. Lernt hiervon und gewinnt dann die nächste Runde. Wir haben Ja, Alpha und holt mich verloren. natürlich. Feindliche Drohne gesichtet. Alter. Wir haben C verloren. Ja, wo ist der gewesen, amigo? Sichern C. Ja, geil, er holt mich. Charlie gesichert. Nein, ich ziehe ins spät. Feindliche Drohne nähert sich. Mehrere feindliche Drohnen gesichtet. Achtung, feindliche Drohne nähert sich. Feindliche Vorräte über uns. Noch Wir Niederlage, haben wo Böse wir weiter eingesteckt, können. Aber wir sind noch nicht erledigt. Na los. Wir haben jetzt über schon 2 Stunden gestreamt, Leute. Ach, was für ein Scheiß. Wir machen die Runde fertig und dann ist für heute mal Schluss. Am Mittwoch kommt das Best-of-Video, je nachdem, wie ich das schaffe. Halbzeit. Aber vor der Third-Ansicht, das heißt, ich sehe die Ansicht wie das 100 plus und das Nuklear. Nehmt das Ziel ein. So mache ich jetzt halt so nicht aufgenommen habe. Charlie wird gesichert. Achtung, feindliche Vorräte von oben. C Ich schaff's gesichert. mal schauen. Mann, ich hab da nicht gewusst, wo das der von. Sichern Bravo. Ja, ich hab gewusst, dass einer von Gesichert. 17. Achtung, feindliche Blitzschlag-Zielerfassung aktiv. Sichern Alpha. Wir Was? verlieren C. Der ist nicht gestorben. Feindlicher Blitzschlag steht bevor. Der Feind hat C. A ist abgesichert. Wie mich. Ja, entweder pushst oder Wir du haben pushst Bravo oder ich verloren. pushe. Feindliche Drohne gesichtet. Feindlicher Geist unterwegs. Ah, Bravo gesichert. 11, 20. Feindliche Schwebeladung im Operationsgebiet. Feindliche Mann. Drohne nähert sich. Wächter eingesetzt. Verbündetes verstärktes Mit dem Geschütz blöden eingesetzt. Haymaker, Mann. Achtung. Was suchst du feindliche denn? Laser im Nein, einer. Operationsgebiet. Ja. Alter. Wir verlieren B. Achtung, Nein. Feindlicher Energiekern online. Wir verlieren A. Sichern C. Wir haben B verloren. Charlie gesichert. Ah, ein Wie geschossen. Wir haben Bitteschön. Alpha verloren. Einer. Wir verlieren C. Nein. Wir verlieren C. Hinterhaltjäger erledigt. Sichern Bravo. Feindliche Drohne gesichert. Bravo ist abgesichert. 14, Feind hat 24. C eingenommen. Alter, ich spawn auch die ganze Zeit wieder Mehrere irgendwo. feindliche Drohnen über uns. Sichern A. Achtung, feindliche Vorräte von oben. Alpha gesichert. Wir verlieren Ja, ist Alpha. nicht weg. Er stirbt einfach nicht. Feindliche Drohne nähert sich. Ja, hab ich schon gesehen, wo es so. Sichern C. Wir verlieren Alpha. Wir haben Alpha verloren. Wächter eingesetzt. Achtung, feindliche Vorräte von oben. Feindliche Drohne gesichtet. Achtung, feindlicher Dart im Operationsgebiet. Cerberus unterwegs. Sauberer Treffer. Maschine erledigt. Feindlicher Wächter gesichtet. Spectre ausgeschaltet. Drohne bereit zum Einsatz. Sichern A. Alle Orte Oh mein gesichert. Gott. Alter, ich hab Drohne. Aktuelle Position halten. Ich hab Keine Wir Drohne. verlieren Charlie. Drohne nähert sich. Feind hat A eingenommen. Achtung, feindliche Drohne nähert sich. Bin Erster. Feindliche Vorräte über uns. Nein! Er hat meine Vorräte, er hat meine Vorräte, nein, nein, nein. Nein, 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 er hat meine Vorräte. Nein, das geht gar nicht. Feindliche Drohne nähert sich. Wir verlieren Charlie. Nomad Wow. ausgeschaltet. Feindliche Drohne gesichtet. Sichern Schon A. cool. Sind nachher die Feindliche Vorräte weg. über uns. Alle Orte gesichert. Positionen halten. Feindliche Drohne nähert sich. Schwebeladung eingesetzt. Was müssen wir denn gewöhnen? Der Feind hat A. Achtung, feindliche Schwebeladung gesichtet. Feindlicher Oh, gute Darm Waffe. unterwegs. Gute Waffe. Wir verlieren C. Feindliche Schwebeladung im Operationsgebiet. Oh, ich sterbe, das ist auch Wir gut. haben C verloren. Sichern C. Achtung, feindliches verstärktes Geschütz gesichert. Alter. Abgesichert. Achtung, feindliche Schwebeladung gesichtet. Die Runde ist gleich vorbei, bleibt am Ball. Achtung, Alter, feindliche 23, Alter. 32. Nein! Was? 4000 Punkte, Leute. Ja, wir gewinnen, das ist die Hauptsache. Feindliche Also, wir Vorräte gewinnen. von oben. Was? Wie Alter, gesteckt sie die holen mich gewesen? teilweise wirklich so behindert. Alter, der ist so One-Shot gewesen. Feind hat Bravo eingenommen. Feindliches Raps-Landeschiff Ich bin Erster. Oh! Also, das ist gewesen mit unserem ersten Livestream zusammen schon Last Kill. Oder KN44. Ramon will schon begrüßen, bevor ich dazu mache. Nein, Nein. eigentlich nicht. Okay, dann fall. Also, falls euch gefallen hat, Danke fürs eventuell. Zuschauen eigentlich. Danke fürs Zuschauen. Ja, sicher. Nein, falls ihr am Samstag im Stream wollt sehen, dann schreibt es in die Kommentare, wir sehen uns beim nächsten Mal und ciao zusammen. Das müsste eigentlich der Stream werden. Nein. So. Warte. So, zwei.